Geht da was? Geht nix. Geht schon was? Geht nix. Geht schon was? Geht nix. Geht schon was? Ich glaub, dass was geht. Bin mir aber nicht so hundertprozentig sicher. Okay, es geht was. Ja, lieber Alpha. Ich hab das komplette Let's Play von dem Spiel schon beim Gronkh gesehen, aber das Spiel ist einfach übelst gut. Die Lara ist eine fesche Maus und Birger. Ja, lieber Alpha, vergelt's Gott für den Zwickel, ich hab's leider nicht ganz lesen können, aber an allererster Stelle ist einmal Folgendes wichtig, nämlich: Habe die Ehre miteinander! Ich bin's, der Birger, grüß euch gut. Heut ist ein Micker um 8, so wie wir das alle gewohnt sind, aber mit einem anderen Spiel, für das alle abgestimmt haben, nämlich Shadow of the Motherfucking Tomb Raider. Und ich glaub, mein letztes Tomb Raider, mein richtiges Tomb Raider, das ich durchgespielt hab, das war Ende der 90er. Wir werden sehen. Ja, geil, Biffi, Birger, auch wieder da. Hack und Zack Zement, Sackel Zement. Habe die Ehre an die liebe Seele, den Steinebur, den Simon, den Rettab, den Timo, den Herrn Krückel, den Herrn Baumgartner, den Herrn Weigel, den Herrn Razer, den Herrn Fabster, dem Iha, dem Legen, den Tobias Weigel, dem Leberkastiger, dem Wintersword, dem Tobi, dem Rommel der Waldfuchs. Flo, du schon wieder! Hopp, bin einmal wieder da! Mal wieder! Du bist doch jetzt mal da! Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott! Lies davor. Habe die ERRT, bin a mal wieder du. Bravi Mizi, bravi Mizi, lest sauber vor. Herr Liebel, haben wir schon gehabt, ich bin mir nicht ganz sicher. Der Herr CST, der Herr Freisinger, der Herr Zrenner, die Frau Sieber, die offensichtlich mit ihrer Frau zuschaut. Dann Special Greets an euch beide. Der Herr Oberlandl, haben wir schon gehabt, an Bastian, Timo, an Andi F., die Birgit, wenn's nur Bier gibt. Der Feuerwehr, foi, foi, haben da schon wieder 30 Leute. Habe 13 am Start, aber leider nur zu fünft. Wie, nur zu fünft? Als tät ich mich mit fünf Leuten nimmer zufrieden geben. Vergelt's Gott für den Zwickel. Der Basti Seifer, der Nitsche, der Luke, der Florian. Jetzt hört's halt bitte schön auf, nicht schon wieder mit den Zweistelligen. Kastel Tegi ist da und für den Kasten Kustel. Kustel. Herr Alpha, vergelt's Gott. Birger, Streams sind Pflicht. Kastel Tegi ist du und für en Kasten Kustel. Kustel. Kasten Kustel. Gut, vergelt's Gott, vergelt's Gott, Leute, vergelt's Gott. Herr Alpha, vergelt's Gott. So, wie schauen wir heut aus? Wie schauen wir heut aus? Schauen wir heut aus? Schauen wir gut aus? Also ich schau nicht gut aus. Ich schau nie gut aus. Ist aber auch nicht meine Aufgabe, dass ich gut ausschau. Tät ich jetzt hier mal sagen. Heut ist Mittwoch. Das ist quasi die Mitte der Woche. Wie geht's euch so? Mir geht's gut. Mir geht's gut. Mir geht's gut. Falls jetzt wieder irgendwann die Frage kommt, wie geht's mir? Wie geht's euch? Ist die eigentliche Frage. Da schreiben immer noch Leute Dere, dann sag ich, habe die Ehre Lolo, habe die Ehre Stripulaus, der Herr Krückel haben wir schon gehabt, der Herr Meier, der Felix 31, der Lord of Software, der Thomas Staltmeier, der Lord of Software schon wieder, die Holima, Special Greets an die Lisa natürlich. Was haben wir noch? Den Herrn Meier, den Herrn Wolf, den Seppe, den Albert. Was haben wir da alles? Ein Lawrence Bro, den Froschfoss, den Niedermüller, den Herr Flirli, den was weiß ich, wie neu sehen. Moin Birger, Servus, habe Dritt, was weiß ich, was alles. Der typische Noob, der typische Noob, der ist wichtig. Ich bin der typische Noob. Aber so Noob bin ich gar nicht, weil ich hab bei den Sekiro den dritten Boss geschafft. Nach ungefähr 40 Versuche. Herr Gerwin ist auch wieder da. Habe die Ehre, vergelt's Gott für den Zwickel. Vergelt's Gott für den Zwickel. Zwickel, vergelt's Gott. Zwickel, Zwickel, vergelt's Gott. So, wie schauen wir denn überhaupt aus? Jetzt. Herr Fan, Fan, habe Dritt für ein neues Headset, ich hab doch schon ein neues auf. Ich hab doch schon ein neues. Habe die ERRT für ein neues Headset. Vergelt's Gott, nimm er trotzdem. Herr Petersen, vergelt's Gott für den Zwickel. Christi, Alter, Christi, Alter, ebenfalls. So, wie schauen wir aus? Keine Ahnung. Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider. Wer nicht weiß, was Tomb Raider ist, ja, keine Ahnung, weiß ich nicht, was der dann die letzten 20 Jahre so gemacht hat. Keine Ahnung. Aber Shadow of the Tomb Raider ist quasi der dritte Teil des Reboots. Ich hab die ersten zwei, ja, deswegen war's so ein bissel geflunkert. Ich hab die ersten zwei auch gespielt. Aber ich hab, glaub ich, nur das erste davon, ich glaub, ich hab gar keins davon durchgespielt. Bin mir nicht sicher. Aber Shadow of the Tomb Raider hab ich noch gar nicht angeschaut. Herr Petrus, vergelt's Gott für den Zwickel 29. Herr Senfgeier, vergelt's Gott für den Euro 56. Beim Warten schon zwei halbe gesoffen, kann losgehen. Schönes Headset hast. Ja, das ist dasselbe wie vorher. Bloß in nicht kaputt. Also, und ich bin aber jetzt faul, dass ich den Akku wechsel, dass ich, wie soll ich sagen, warte, ich kann's ja mal herholen, das andere, Moment. Da, das ist dasselbe. Da kann man jetzt wunderschön sehen, wie ich das mit so einem, Herr Robert, Robert Dampf Lounge, was bildet mein Dampf schon, was? Dampfschotter gestern. Ich weiß nicht. AJ, was ist da los? Bist jetzt am Streamen verfallen? AJ Black, da bist aber früh dran. Da bist aber früh dran, weil wir irgendwie seit Anfang Februar nix anderes gemacht haben. Oder fast nix anderes gemacht haben. Vergeht's gut, Leute? Ja, wir sind immer noch am Streamen. Was aber demnächst, ich kann's noch nicht sagen, ja, ich mag's jetzt noch nicht verschreien, aber demnächst wird die Sommerpause eingeläutet. Ja, gibt's keine drei Streams mehr in der Woch. Gibt's einen festen Tag für den Stream und am Freitagnachmittag vielleicht wieder, das werden wir dann schon rausfinden. Ja, auf alle Fälle kann man da jetzt halt wunderschön sehen, wie ich das mit Kunstharz geklebt hab. Ja. Ja, wie hab ich das gemacht? Schlauber, der Birger ist der Mord! Vergesst nicht, 969, der Birger, gibt's halt Shadow of the Deep. Or what? Shadow of the Deep, das hab ich mir gedacht, das hab ich mir gedacht, der Deep wieder ziehen. So, deswegen hab ich's ganz klar reingeschrieben. Die verdammten Depp. Ja, mit Depp kannst du an jeden. Ja, hier, keine Ahnung, hast keine Zuschauer mehr, eine mit de Depp. Eine mit de Depp. Also da, Finn, Finn, fangen wir an. Vergesst nicht den Zwickel. Wir haben noch 3 Minuten 50. Für alle, die neu dabei sind, wir schmerzen mal erst 10 Minuten irgendeinen Blödsinn, damit sich die Leute, was weiß ich, damit die Leute mit einem Geld umeinander schmeißen können. Der Vettel aus Houdon ist auch wieder da. Der Vettel aus Hohentann, aus Hohentann wahrscheinlich. Christian, vergesst nicht für den Zwickel. Special Greets nach Hohentann. Und dere grüßen aus Dorfen. Hashtag Geldgeile Wichser. Geldgeile Wichser. Ich bin ein Rasensprenger. Seh ich wieder eine Donation nicht. Kruzifix. Ja, habadere. Wer immer das war, aber ja, habe die Ehre. Vergelt's Gott für dein, das war Fünfer, glaub ich, weil das hör ich am Sound. Vergelt's Gott. Robertos Dampfer Lounge. Ich wollt wissen, ob da gestern das Bild von meiner Dampfen. Ach, du bist das. Du bist der 380 Euro Dampfenmann. Weißt, was mir passiert ist? Jetzt pass Obacht. Mir ist gestern, gestern war ich, Fresh Diox, vergelt's Gott für den Euro 1, ich schlag alles zusammen. Das tust nicht. Das hab ich gestern da. Und dann zeig ich dir, was dabei rauskommt. So. Das nämlich. Das ist mein Aspire Speeder. Wer immer da schon wieder mit 5 Euro umeinander schmeißt oder mit irgendwas umeinander schmeißt, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Irgendwie haben meine Donations schon wieder broken. Ich muss es so machen wie früher. Ja, ist ja wurscht. Auf alle Fälle ist mir gestern beim Sekiro spielen, da war ich kurz mal, das ist der erste Moment, da wo ich wirklich sauer war. Nein, es war vorgestern, Entschuldigung. Moki 89, vergelt's Gott für den Euro. Schöne Grüße von Thomas Waas BMW. Herr Wes, vergelt's Gott, Alter. Spar dir dein Geld. Du kannst einfach vorbeikommen, trinken wir mal wieder eine halbe. Es war mal wieder an der Zeit. Merci, Special Greets in BMW. So, am Montag war das, da hab ich Sekiro gespielt und da ist so ein Miniboss, so ein schier dreckiger Scheißdreckswichser, so ein Samurai-Typ mit einem Speer. Und der Hurensohn ist so verfickt schwierig, dass ich kurz einmal grantig war. Und dann wollt ich eigentlich meinen Controller schmeißen, bin aufgesprungen, hab vergessen, dass das Ding auf meinem Schoß liegt, und das ist runtergefallen. Und dann ist leider Gottes aus der Fassung ausgebrochen. Ja, das ist meine Dampfmaschine, jetzt ist sie im Arsch. Ja, ist halt da aus der Fassung ausgebrochen. Und dann war ich noch wütender und hab's einfach in der Mitte auseinandergebrochen. Ja, scheiße. Shit happens, würd ich sagen. Ja, also ich brauch kein neues Headset, ich brauch eine neue Dampfmaschine. Das wär nicht schlecht. So. Wieder ab in die Mülltonne. Jetzt hab ich bloß meine kleine windige 50 Euro Scheißhausdampfe, die wo schon 1,5 Jahre alt ist. Servus aus Zwiesel! Jasmin! Vergelt's Gott! Special Greets nach Zwiesel. Jetzt nach Zwiesel, das hört sich falsch an irgendwie, ich weiß auch nicht warum. So, der was schreibt, das war nicht mein Geld. Ja, dann weiß ich's auch nicht. Dann hast du quasi, da hat derjenige, der den Euro gespendet hat, hat einen was gekriegt. Ich weiß es auch nicht. Bertel Hans, vergelt's Gott für den Euro, habe dritt zurück. So, wir schauen mal aus, 8 Minuten 55, eine gute Minuten haben wir noch, da ziehen wir mal an der Dampfmaschine. Herr Fintfan, vergelt's Gott für den Zwickel. Dere Birger, du alte Wurscht, Semi. Michel, habe die Ehre. Ja, ist ja gut jetzt. Spezialist für eine neue Dampfe oder ein neuer Justin. Ich hab mir schon zwei neue Dampfen bestellt. Leider Gottes hat's den Speeder, so wie er da ist, nimmer in Schwarz gegeben. Jetzt hab ich ihn in Schwul-Weiß-Gold, glaub ich. Hashtag geldgeiler Wichser, jetzt hab ich dann eine goldene Dampfen. Oder ich bin mir nicht, weiß-bronze. Irgendwie so schaut's aus, keine Ahnung. War mir wurscht, ich wollte auf alle Fälle aber denselben wieder. Ich wollte dieselbe Dampfe einfach wieder. Jetzt hab ich sogar zweimal gekauft. Akkus sind ja noch gut. Und die tun wir gleich mal auf, weil hoffentlich kommt das Zeug morgen, sonst da muss ich nicht die ganze Zeit an meiner Scheißhausdampfe da umeinander. Ich war halt deswegen in Niederbayern, dann bring ich da eine von mir mit, liegen eh rum, 30 Stück daheim umeinander. Warum? Das ist eigentlich, ist die Dampferei so ein Thema, über der mag ich aber weder in die Videos noch im Stream relativ groß drüber schmatzen. Deswegen muss ich jetzt noch ganz kurz anfügen, Kinders. Herr Kornbauer, alles zum Anschmeißen, privat und in so. Was tat ich denn sonst den ganzen Tag? Das hat schon seinen Grund, warum ich da net so gern drüber red, normalerweise über diese Dampfen-Geschichte, weil ich net derjenige sein möcht, der irgendwelche jugendlichen Leit zum Dampfen bringen möcht. Ja, Regel Nummer 1, wenn ich irgendwas ändern könnt in meinem Leben, dann ist nur genau eine Sache, sondern nämlich die, dass ich niemals eine Zigarette angelangt hätt. Für die Leit, die rauchen und net auch wissen, wie sie aufhören sollen, denen empfehle ich dieses Zeig sehr wohl. Für die Leit, die net rauchen und auch noch net dampfen, denen sag ich, hört halt jetzt auf, ich darf doch gerne mal irgendwas verzählen! Mitzman! Vergeht's gut! Zero aka Schlaganfallgefahr hoch 1000, aber trotzdem saugeil. Griaß aus Dorfen noch. Noch? Landau. Landau. Mitzman, vergeht's gut für den Euro, Herr AJ Black, vergeht's gut für den Fünfer und Grüß nach Dorfen und jetzt sind wir 11 Minuten schon wieder da. Dann tät ich vorschlagen, wir fangen an. Schauen wir uns mal an, was Tomb Raider kann, oder net? Kann Tomb Raider was? Scheiße, das hab ich heit erst installiert. Wo ist denn das überhaupt hin? Da ist. Ja, starten Sie das verdammte Spiel. Herr Pamminger, bin auch wieder mit dabei. Habe die Ehre, vergeht's gut für den Zügel 21, vergeht's gut für den Zügel 21. Bremsspur 56 schreibt, Tomb Raider ist geil, ich spiel's auch. Ja, das hat er in die Abstimmungen, die wir da vorgestern, oder wann haben wir die gemacht? Am Montag, ich bin mir nicht mehr sicher, gemacht haben, meilenweit vor Soma gewungen. Aber lustigerweise schreiben alle Leit, spiel mal wieder Horrorspiel. Aber stimmen dann für Tomb Raider. Folgedessen hab ich mir gedacht so, ich glaub, die Leit wissen net, was Soma ist. Oder sei soll. Das haben wir gestern gespielt. War allerdings noch net so recht horrorig. Das werden wir am Montag dann rausfinden. So, ist jetzt da mal das Spiel gestartet? Ich weiß net. Zocken, hier. Shadow of the. Warum geht jetzt da wieder nix? Warum ist da ein schwarzer Bildschirm? Ja, geht doch. So. Ich werde übrigens mit Tastatur spielen. Warum? Weil ich nur Headshots verteile und das geht mit dem Controller nicht. So schaut's aus. Gesamtschwierigkeit. Normal, normal, normal. Man muss wissen, Tomb Raider ist in drei Schwierigkeitsgrade unterteilt. In Kampfschwierigkeit, Geländeschwierigkeit und Rätselschwierigkeit. Wir spielen mal wie immer alles auf normal. Weiter, los geht's. Ja, ist gut jetzt, passt schon, vergeht's gut für einen Euro. Und Sven A, vergeht's gut für einen Zwickel. Ich hätt gern wieder die Blockgrafik aus Tomb Raider 2, ja, mit die Dreieckstäpf. Die hätt ich auch gern. Gibt mit Sicherheit einen Patch, wo man mit der alten Lara Croft spielen kann. So, jetzt tun wir mal aber bitte einmal einmal in unserem Leben in einem Spiel irgendein Intro schauen, damit wir wenigstens ansatzweise wissen, um was es überhaupt geht. Das wär einmal toll. Was ist das da? Hintergründe, Ethnien, Religionen und Persönlichkeiten erschaffen, obwohl dieses Spiel nicht auf wahren Ereignissen basiert, ist eine erfundene Geschichte erzählt. Wurde es dennoch mit der Hilfe von historischen, ja, da wird wieder, weißt, da muss man sich vorher schon wieder rechtfertigen, weißt du, müssen sie sich vorher schon wieder rechtfertigen, falls irgendeine Randgruppe in Anführungsstrichen irgendwie falsch irgendwas auffasst. Das ist so erbärmlich eigentlich, dass es ganz aus ist. Aber gut, das haben wir überlesen, wissen wir eh nix. Ich mag Dreieckstäpf sehen jetzt. Geht jetzt da mal was los, auch? Geht jetzt da was? Oh. Heartbeat. Heartbeat. So, zuhören jetzt. Schauen wir uns ausnahmsweise mal Intro. Square Enix macht eigentlich fast nur gute Spiele. Ich geh ans Steuer! Es gibt keine Fallschirme! Ich weiß! Wir müssen raus, Flynn! Willst du? Vergiss es! Jonah, wir müssen! Lara, bist du völlig verrückt geworden? Wir haben keine Wahl! Spring doch nicht aus dem Flugzeug! Laut! Es tut mir so leid, es ist so laut, aber ich kann jetzt da nicht mittendrin den Ton leiser machen. Es tut mir leid. Es war zu laut, ich hab's schon mitgekriegt, das ist auch mir jetzt laut. Und der Pegel da ist auf Anschlag, der war noch nie so rot wie jetzt grad. Jonah, hörst du mich? Verdammt. Verzeihung. Allerdings glaube ich, bei einem Flugzeugabsturz ist es halt nun mal auch laut. Ich kann, weiß nicht. Herr Akko, ja. Ja, Jonah, ich bin hier. Ich steck hier irgendwie fest. Ein Felsbrocken hat mich erwischt. Also, sie Nicht bewegen, ich hol Hilfe. Nein, ich bin direkt hinter Trinity. Ist das Ingame-Grafik? Willst du mich verarschen? Oh, was ist das? Beeil dich. Ich will mal Lara mit den Pyramiden. Ich werd mir das gleich einmal anschauen. Ist das Ingame-Grafik? Möchtest du mich verarschen? Nee, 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 den Fuß abschneiden, das dun mer net. Okay, oh, da muss ich schon was tun. Da muss ich schon was tun. Ich mein, wir haben ja immer noch im Intro. Hallo? So, Miete, Miete, außer mit die Suchbahn. Das ist Ingame-Grafik. Spinnst du, oder was? Holy fuck, Schissel, Alter. Das schaut verdammt gut aus. Oh, da, Hans, da, Hans. Ich seh's. Das kann man jetzt auch anders interpretieren. Bitte anderen Sound unterlegen. Aus nicht jugendfreien Filmen. Okay. Was soll jetzt ich da? So, ich muss graben. Hey, Finn, Finn! Los! Los, bis halt gut. Merci, merci, merci. Mitnehmen! Weiß man, in welcher Chronologie zu die anderen Teile steht? Ja, also vor die anderen. Achso, zu die anderen zwei Teile oder zu die anderen acht Teile? Ich möchte euch gerade mal darauf hinweisen, dass das Ingame-Grafik ist. Ich kann da schon spielen. Da haut's dir total den Vogel aus. Schau mal hin, wie das Spiel ausschaut. Wieso kriegt das keinen Grafikpreis? Sie hat schon ein Händchen. So laut. Sie hat schon ein bissel so ein Händchen dafür, ständig in der Scheiße zu stecken. Das war vor 20 Jahren schon so. In welcher Chronologie jetzt dieser Teil spielt, das ist eine gute Frage. Das ist tatsächlich eine gute Frage. Ich kann mich an die anderen Teile ja nicht mehr erinnern, um was es geht. Aber ich hoffe jetzt einfach mal, dass das eine alleinstehende Story ist. Ja, bleib gleich bei, ist die treckert oder tätowiert? Schaut so aus. Oh, er ist tätowiert, glaub ich. Kinder, er ist tätowiert, dem fehlt nichts, dem Studium fehlt nichts. Alter, die Grafik. Möchtest du mich total verarschen? Möchtest du mich komplett verarschen, Junge? Schau dir mal das Spiel an! Schau dir mal das Spiel an! Jonah, ich bin draußen. Herr Mustermann, sei vorsichtig, der Weg hinein ist voller Fallen. Trinity ist noch nicht fertig. Sie beschützen irgendetwas. 6 Wochen. Und keine Spur, wer die hiesige Trinity-Zelle anführt. Aber die Leute in der Stadt sind sehr aufgeregt, weil zum Tag der Toten ein VIP zu Besuch kommt. Okay, ja. Er heißt Dominguez. Bitte, immer schön den Bobbes. Immer schön den Bobbes in die Kamera. Immer schön den Bobbes. Ja. So, lass mich raten, da müssen wir springen und dann. Grafik! Gib dir mal die Grafik von dem Spiel! Haut den Vogel aus der! Geh mir langsam raus, wo wir überhaupt sind. Aber gut. Mit der Grafik. Dann haben wir wahrscheinlich wieder mal in einem Tutorial. Jetzt muss ich erst einmal kurz mal was überprüfen. Nämlich der Chat hängt schon wieder. Krieg ich schon wieder das Kotzen. So, dann. Was in Gott seinem Dreißge passiert denn jetzt? Ah. Haben wir wieder ein Händvoll Tabletten gefressen, Herr Lex? Was ist jetzt das da? Was ist denn jetzt? Hey, hat's kurz einen Schlaganfall gehabt. Weiß nicht, was ich da davon halte. Überhangkanten. Ja, wir haben genau so machen wie das andere nicht. Von mir hört man nix. Okay, da müssen wir vielleicht. Man hört dich kaum, Sound zu laut. By the way, Bier. Bier geht. So, Audio und Sprache hab ich schon gehört. Musiklautstärke, drehen wir mal auf die Hälfte runter. Dialoglautstärke, Soundeffektlautstärke. Mann, ich seh schon wieder nicht, wer da schon wieder mit Geld wirft. Merci, merci, wer immer das ist. Ich hoffe, es wird vorgelesen. Wenn nicht, dann tut's mir wirklich leid. Sorry, i host net durch, i hob sau Stress und du bringst mi a wenig oba. Ja, das freut mich. Ich seh leider nicht, wie viel das war. Vergelt's Gott für deine Donation. Wenn ich dir den Abend ein bisschen schöner gestalte, Dann gern geschehen. So, is ja gut, jetzt hör an, ein nettes Spiel anschauen, die Depp. Gut, da, Depp. Gut. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen, auf alle Fälle. Jonah, ich hab's geschafft. Zuhören. Ist jetzt Ich bin unterwegs. Bin fast da. Ja? Tut mir leid, dass ich nicht warten konnte. Sei vorsichtig. Okay. So, hängen ein paar Tote umeinander. Ja, also, wer Tomb Raider nicht kennt, dann weiß ich es auch nicht, brauch jetzt auch nicht recht viel erklären. Sie heißt auf alle Fälle Lara. Sie hat in der Regel Riesendepp. Die hat's jetzt nimmer als junge Lara und als im Reboot, ne, dann haben sie ein bisschen weniger. Ja, um diesem Sexismus ein bisschen vorzugreifen. Oh, was ist das? Das ist eine Bombe. Hat da schon wieder ein paar Bomben hingelegt. Wo ist denn, weißt, wo ist denn da schon wieder? Was tut's denn schon wieder? Ja, Lara! Das schreckt mich ein wenig. Wow. Wow. Sieh dir das mal an. Gib dir das. Die Recherchen haben sich wohl gelohnt. Jetzt wissen wir, wonach Trinity sucht. Ja, Trinity, wer ist Trinity? Nicht, dass wir das finden. Zum Glück hatten wir die Notizen deines Vaters. Zuhören jetzt, zuhören. Damit wir wenigstens einmal wissen, um was das geht. Trinity möchte irgendwas. Das ist, Ich hab gesehen, wo der Gang über die eingebrochen ist. Soll ich mir die Wunde mal ansehen? Nein, es geht schon. Wer ist er, der Doktor? Oh, er schaut aus wie der Typ von Vaiana. Was ist das hier? Kannst du mal Wenzelix grüßen? Wer immer der Wenzelix ist. Vergelt's Gott für den Zirkel, aber Grüße an den Wenzelix. Rosa Fisch. Ein Berg mit silberner Krone. Hier hinten steht ein Datum. Ich glaube, da fehlt was. Es wurde anscheinend beschädigt. Vielleicht absichtlich. So, bin ich jetzt nicht lauter für euch? Ja, ist in Ordnung? Normalerweise zerstören sie alles. Hallo? Nein, ich glaube, der Schaden ist älter. Wer verwischt hier seine Spuren? Oh, Bomben, Bomben. Es ist doch schon wieder Bomben. Lara. Wir müssen schnell hier weg! Lara! Du sollst keine Fotos machen, lauf, Mann! Das Dirndl, das Dirndl. So, muss ich jetzt wahrscheinlich gleich wieder irgendwie. Los! Schnell! Komm schon! Okay, ja, bitte, Trinity arbeitet von 11 bis um 5 auf Pauli. Ja, bitte. Ohne deine Hilfe würde ich da drin immer noch Fotos machen. Ja, du wärst noch drin, aber Fotos würdest du nicht machen. Jonah. Hey, willst du dich frisch machen? Jonah ist offensichtlich ein Guter. Ist ein Guter. Ja, ein Guter. Jonah ist ein Guter. Angeblich ist Dr. Dominguez heute Abend dort. Klingt gut. Ich beschäftige mich mit dem Rätsel. Mal sehen, was es mit dem Datum auf sich hat. Ja, Rosa Fisch, Berg mit silberner Krone. Ich versuch, was rauszufinden. Ach, übrigens, in dem Café soll es verdammt gutes Essen geben. Ich kenn den Koch. Ach, ich krieg jetzt nichts runter. Die Grafik, Alter. Was? Nach dieser Aktion? Spinnst du? Ich bin am Verhungern. Ich könnte Ich bin immer noch völlig. Das ist alles Ingame-Grafik, das ist nicht gerendert. Da denk ich mir so, Zuhören. Okay. Erst einmal eine saubere Cerveza ins Fressbrett. Da ist er. Wer? Weißt du schon mehr über Dr. Dominguez? Dominguez. Nicht viel. Doktor. Er leitet ein paar Ausgrabungen von Trinity. Mein Vater erwähnt ihn in seinem Tagebuch. Mehrere Male. Er ist Experte für präkoloniale Ruinen. Wieso hat sie jetzt auf einmal einen Poncho? Er macht viel Nicht einen Poncho anziehen, gute Frau. Da sieht man keine Depp. Wie geht's deinem Bein? Jonah, sieh mal. Das Rätsel ist eine Wegbeschreibung. Um die verborgene Stadt zu finden, gehe entlang der Küste nach Süden bis zum Rosa Fisch. Dazu habe ich was gefunden. Es gibt rosa Delfine. Die gibt es nur im Amazonas. Gibt's wirklich rosa Delfine? Dann verfolge das Herz. Falls ja, bitte jemand googeln. Ich will wissen, ob es rosa Delfine gibt. Und das hier. Das ist die Konstellation Hydra, die Schlange. Dieser Stern ist das Herz. Er steht im Südwesten. Also südwestlich vom Amazonas, Brasilien. Peru. Peru? Okay, das Datum von den Ruinen. Sieh es dir genau an, es ist beschädigt. Diese Zahl sieht wie eine 13 aus. Aber was, wenn es eigentlich eine 8 ist? Mit Präzession könnte... Was? Präzession. Die Erde ist geneigt, deswegen sieht man die Sterne an verschiedenen Stellen des Horizonts. Besonders wichtig, wenn man bei Nacht navigiert. Okay. Okay. Nach dem Maya-Kalender macht das einen Unterschied von 2000 Jahren aus. Damals deutete das Herz der Schlange genau nach Westen. Also, deswegen Peru und nicht Brasilien. Trinity sucht an der falschen Stelle. Ja, genau. Die sind saugeil. Ja, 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 also es gibt tatsächlich pinke Delfine. Geil. Aber es geht noch weiter. Weil Delfine allein noch nicht schon geil genug sind, müssen sie pink auch noch sein. Die verborgene Stadt. Wonach sucht Trinity dort? Doktor, wir haben etwas gefunden. Wirklich? Das muss ich sehen. Oh, die Dialoge schon wieder. Da hab ich schon wieder ein bissel. Also, das Gespräch zwischen denen zwei ist wirklich gut vertont. Muss man mal, gibt's mal einen Daumen nach oben. Normalerweise ist es immer sauschlecht. Das deutsche Synchro und sonst irgendwas. Sie dürfen uns nicht erkennen. Aber das ist okay. Aber der Doktor war jetzt schon wieder so. Ja, was ist jetzt kaputt? Muss ich da jetzt schon wieder umeinander steppen, oder was? Ah ja, okay. Trinitys Leute sind bewaffnet. Ich hab keine Ahnung. Sie haben Verstärkung dabei. Keine Ahnung, aber wir werden sehen. Ich gehe ihnen aus dem Weg. Es soll nicht so enden wie bei unserer letzten Zelle. Sie wissen, dass wir bei der anderen Stätte waren. So viel zum Thema Freizeit. Die Grafik, Alter. Wo ist Dominguez hin? Oh, ja, ich glaub, ich hab noch kein Spiel gesehen, das so eine Grafik beieinander hat. Wahrscheinlich irgendwo im Hof. Im Großen und Ganzen. Ja. Sehen wir uns um. Jemand muss etwas wissen. Hey, Sammy. Dominguez finden. Tab, Karte ansehen. Aktuelles Einsatzziel. Okay. Oh, da geht's aber lang weiter, wenn wir da komplett hintere müssen, Kinder. Da geht's aber weit hintere. Schauen wir mal. Herr Finfen! Kennst du Lanz? Dr. Vincelix ist Dr. Beste Lanz, Bulldogfahrer ever. Keine Ahnung. Lanz, Bulldogfahrer ever. Keine Ahnung. Guck. Ja, passt schon, vergessen wieder, was die Alte schon wieder alles weiß. Da brauch ich schon wieder einen ganzen Brockhaus. Ja, ja, da brauchst du alle 40 Teile vom Brockhaus und alle 60 Ausgaben der letzten 400 Jahre. Was mich viel mehr interessiert ist, man kann im Bulldogfahren der Beste sein. Was? So, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Das viele Essen lässt meinen Magen knurren. Du hättest was essen sollen. Ich war zu aufgeregt. Wie üblich. Wir müssen jetzt den Dominguez finden. Okay. Kann man mit dem Burm da dann schmatzen? Schau, für meinen Vater. Ich könnte eine für meine Mutter anzünden. Ich mag keine Menschenmengen. Sind wir Sturmwachen oder Ich darf das Wort Mengen weglassen, dann stimmt's. Nein, schon okay. Ich mag keine Menschen. Jonah, er ist am Tor. Er ist am Tor. Da vorne ist er. Er ist wieder der aalglatte Schnöselsepp. Ja, was soll man jetzt, was genau soll ich jetzt da tun? Dominguez finden. Ja, ich hab ihn gefunden. Und jetzt? Danke. Passt auf, dass uns niemand folgt. Ich finde bestimmt einen anderen Weg über die Mauer. Ich kümmere mich um die. Hey Jungs, wie läuft's bei euch? Gut. Delfine. Was ist mit Zwölfine? Ich hab gehört, hier soll eine richtig heiße Fiesta steigen. Chicas mit Totenkopf-Make-up und so. Swervin, du bist ein Vollidiot vor dem Herrn. Das ist nichts für Touristen. Aber Maria hat mich eingeladen. Entschuldigung, wir hören schon wieder nicht, was die da labern. Ja? Ich sag, wir müssen mal zuhören und dann. Aber was soll denn das? Ich wollte ja ein Opfer bringen, oder wie nennt ihr das mit den Decken noch gleich? Hm? Ah, schon gut. Wisst ihr was? Ich sehe ja, ihr Jungs habt zu tun. Ich will euch nicht weiter belästigen. Also er hat definitiv Eier in der Hose. Jemanden blöd anschmatzen mit einer AK in der Hand. Bis dann. Balls of Steel. Herr Angerer, ist nur bei mir so der Sound ein wenig blechern, Ingame-Sound, Depfan nicht zum Singen, aber Jonah, Arsch. Ich bin drin. Achtung, der Arsch, der Arsch, der Arsch ist auch verdeckt. Scheiß Ponchos, Alter. Scheiß Ponchos, Alter. Ein Foto von Jonah Mayver. Tab, mehr Infos im Artefakten-Ding. Ja, weiß ich jetzt auch nicht. Also vier links, links, geradeaus. Gut, da gehen wir jetzt einfach einmal, das wird schon hinhauen. Das wird schon hinhauen. Also ich hab so ein bisschen das Gefühl, wir befinden uns halt. Verzeihung. Alter, die Grafik, da haut's dir doch sämtliche Augen aus der Fresse. Schau dir mal das an! Und es läuft halt flüssig. Gut, ich hab jetzt einen relativ guten PC beieinander, aber trotzdem. Ich bin immer noch, keine Ahnung, sowas macht mich aber sprachlos. Dass da nicht mehr drüber, wie hat denn das in die Bewertungen abgeschnitten? Verzeihung. Und zu der Frage, der Ton ist deswegen blechern, weil ich da mit Surround her und das bei euch dann so auf Stereo geschissen ankommt. Jonah, hab ich mich leider noch nicht damit. Nicht nur diese Zelle. Ich glaub, er ist der Chef von Trinity. Oh, der Dominguez ist der Chef von Trinity. Wieso gehst du nicht jetzt hin und stichst ihn einfach ab? Lara. Ja, ja, du hast recht. Was haben wir für ein Problem? Disculpe, señorita. Mein Fehler. Disculpe, señorita. Herr Löffler, zefix! Jetzt hab ich en Einstieg verschlafen. Is net so viel passiert. Mir haben mit dem Flugzeug abgestürzt, dann hat's geheißen, 2 Tage früher. Jetzt haben sie sich grad unterhalten, dass die ganzen Karten und so weiter, dass die zu einem bestimmten, zu der, wie heißt's, verlorene Stadt, glaub ich, oder so, führen. Und jetzt verfolgen wir grad den da, den da vorn, den da, den linken von denen zwei. Das ist der Dominguez, das ist der Chef von Trinity, das sind offensichtlich die Bösen. Das werden wir dann schon sehen. Das Murph schreibt, nee, eine Totenmaske vom Fest der Toten, die de los Muertos. Jonah, sie haben mich vielleicht bemerkt. Du hast recht, das ist quasi das Fest der Toten. Da, glaub ich, gibt's sogar einen Animationsfilm zu diesem Thema. Wo genau sind wir da eigentlich? Weiß man, wo wir da sind? In Cozumel. Wo ist denn Cozumel? Was ist denn das da für ein Zipfel? Was kann denn das für ein Zipfel sein? Keine Ahnung, kann ich nicht sagen. Zu weit drin. Ich bin ein Erdkunde-Kackbohnen, deswegen ist es aber auch nicht so schlimm. Wo ist denn das so? Ist das nicht in Mexiko? Also dieses Totenfest? Herr Oliver, es gibt verschiedene Kleidungen für die Lara und du kannst unter anderem auch die alte Lara spielen. Die Frage ist, wo? Also ich hab nicht irgendeine Special Edition von dem Spiel, sondern die ganz normale einfach. Also ohne DLCs, ohne alles. Tastenbelegung, Gameplay. Werde ich bis zum nächsten Mal rausfinden. Ich renne jetzt einfach mal da durch die Stadt durch und genieße den Anblick von dieser wirklich mir die Kinnlade runterklappen lassenden Grafik. Leck mir am Arsch, da bin ich jetzt wirklich gespannt. Dominguez will bestätigt haben, dass Croft hier ist. Du hast das Foto. Weiblich, kaukasisch, Anfang 20. Verstanden? Gut. Und? Sie finden sie. Gut. Ich will, dass niemand hier reinkommt. Müssen wir jetzt schleichen auch noch? So Schleichpassagen mag ich eigentlich gar nicht. Die sind immer so stressig, obwohl sie es gar nicht sind. Die Outfits kannst du am Lagerfeuer ändern, das kommt noch. Ach so, dann spielen wir natürlich unser Dreieckstitten-Lara Croft. Das ist aber sowieso klar. So, wo muss ich jetzt da hin? Okay, weiter. Okay, wir gehen einfach mal hindumme. Hindumme war schon halb nicht so verkehrt. Vorn antäuschen, hinten einfahren. Weißt schon, was ich meine. Hey, raus aus meinem Büro. Wie bitte? Mach die Tür zu, wenn du gehst. Jawohl. Raus aus meinem Büro. Alles klar, mein Freund. Lo siento. Keine Sorge. Lauf. Spiel. Hat mir einfach gesagt. Wer halt wieder gesoffen haben wie ein Volldepp. Das ist der Schlüssel zur nächsten Phase. Wenn es das ist, sind wir bereit. Also ich hab noch nicht so ganz rausgefunden, was die zwei wollen oder was der überhaupt will. Aber das werden wir schon rausfinden. So. Ich kann's nur immer und immer wieder sagen, die Grafik, Alter. Da ist ein Zaun und am Tor steht eine Wache. Ich finde einen anderen Weg. Ich habe eine gute Beobachtungsposition. Okay, einen anderen Weg in die Ausgrabung. Das heißt, wir müssen schleichen, sehe ich das richtig? Geradeaus viere und dahinter einen anderen Weg in die Ausgrabung finden. Gut. Ja, recht viel. Okay, da springt man. Einsatzziele werden bei Überlebensinstinkten hervorgehoben. Drücken Sie Q, um Überlebensinstinkte zu aktivieren. Okay, da sieht man quasi, wo man hin muss. Das ist immer nur so ein bisschen Tutorial-mäßig. Jetzt wird uns halt gesagt, da springst, da kannst dich einhängen, bla bla bla, bin ich mir ziemlich sicher. Schau mal, wie die ganzen Baam ausschauen und so, und das Dschungelgewächs und die ganze Gestrüpp und so. Völliger Irrsinn, völliger Irrsinn. Oh, Hauptsache, wir haben einen Holzbogen dabei. Hinter diesen Ruinen steckt mehr. Warum baut sie sich so einen gestungenen Holzbogen, wenn sie alle Zeit der Welt hätte, dass sie sich einen sauberen Compound-Bogen baut? Eine Maya-Pyramide. Oder Holz. In so einer Art Höhle. Faszinierend. So, was ist jetzt der Plan? Okay, Rechtsklick zielen. Können wir jetzt schon? Okay. Maus-Sensitivity ist so katastrophal, dass ich schon wieder einen Schlaganfall krieg. Maus! Alter, was ist los mit der Maus? Spitzt du a wenig, oder was? Die kannst du total overdreihen, da brauch ich mei Maus, die brauch ich gar net anglangen. Eine Mausempfindlichkeit, der Ziel, achso, beim Zielen is es a bissel anders. Okay, dann mache mer so. So. Und so. Da mache mer so. Da mache mer so. Ist deine Schuld. Ja, Kruzifix, wer sollt denn da was treffen? Spinnst du? Wer sollt denn da was treffen? Kennst du die Sensitivity net auf 6,8 Millionen stellen? Was is denn das? Jetzt kann ich gar nimmer zielen. Ja, egal. Bin Pro-Gamer, ich brauch net zielen. Ja, kann ich da schon irgendjemandem in die Fresse ballern? Nein. Kann man da... Wann bist du denn endlich fertig? Wir müssen zurück. Lautlos ausschalten. Drücken F, um Feinde unbemerkt zu töten. Irgendwelche letzten Worte? Warte, warte. Ich bin ein Regierungsbeamter. Ich habe hier eine Aufgabe. Jetzt nicht mehr, Herr Und wenn ich ihm jetzt einen Pfeil ins Gesicht schieß? Der Arbeitsvertrag wurde aufgelöst. Bitte nicht. Ich hab Geld. Ich kann bezahlen. Headshot, Bitch! Okay, man muss da dran bleiben, dann zirkt's fett auf und dann gibt's hier voll. Nichts. Popo, Popo, Popo. Du arbeitest für Trinity. Was haben die gefunden? Sie haben sehr lange nach dem Eingang des Tempels gesucht. Wir haben ihn gefunden. Ich muss meine Schwester warnen. Sie wird bald hier sein. Ja, und ich muss in den Tempel rein. Hallo, ich bin Tomb Raider. Bin net zur Gaudi da. Muss rein in den Tempel. Jonah. Im Schatten. Trinity wollte gerade einen Archäologen töten. Oh Gott. Q, um nützliche Objekte hervorzuheben. Ich muss das finden, wonach sie suchen. Okay. Ressourcenkisten. Suchen Sie in verschiedenen Behältern nach gewöhnlichen Ressourcen. Okay. Da hinten is a Stauern. Da hinten is a Stauern, die is wichtig. Warum? Ah, das is a Beerli. Okay. Samen aus rotfarbigen Strauchfrüchten. Wird zum Heilen verwendet. Ich sollte die Ruinen überprüfen. Hallo? Ich bin Pro-Gamer. Ich brauch keine Medipacks. Trotzdem sammel ich das sicherheitshalber mal ein, damit nix passiert. Bergungsgut, benutzen Bergungsgut, um zerstörerische Handobjekte herzustellen und für Waffen-Upgrades. Okay. Also man muss da auch a bissel looten und dann seine Waffen upgraden und klettern und rätseln und Leit killen. Also es klingt eigentlich ziemlich vernünftig, das Spiel. Klingt ziemlich vernünftig, das Spiel. Ich kenne diese Figur. Die Grafik haut mich immer noch, schau dir mal die so. Schau dir mal die so. Das is immer noch Ingame-Grafik und nix Gerendertes. Ich hoff, dass das jetzt die meisten von euch was sagt, was das bedeutet. Aber puh. Chakchel. Chakchel. Der Schlüssel liegt jenseits Ihres Blickes. Der Schlüssel. Schau dir mal die so. Das ist es. Hast du Vogel aus? Schau, das Wasser. Der Eingang muss da unten sein. Der Eingang muss da unten sein. Das heißt, wir müssen da oben. Ich muss da runter. Ixchel und Chakchel, eine Darstellung der Mondgöttinnen. Ja, ein bissel Geschichtsunterricht auch noch. Axt klettern. Das heißt, wir springen jetzt da hin. Gehen wir ein bissel kraxeln. Ein bissel kraxeln. Abseilen. Drücken Sie, um sich an erkletterbaren Wänden abzuseilen. Okay, das müsste gehen. Okay. Okay, okay. Loslassen beim Abseilen, drücken Sie C in Bodennähe, um sicher zu landen. Naja, so sicher hat jetzt das nicht ausgeschaut. Alles klar. Holt sie die da automatisch ein, oder? Hier ist Commander Rourke. Sofort die Stätte sichern. Wenn Dr. Dominguez eintrifft, gehen wir zusammen rein. Aber wir haben ja Kraxel-Pros, Alter. Kraxel-Pros sind wir. Alter, die Grafik! Okay, das haben wir eigentlich nicht runtergefallen. Was bist denn? Dirndl! Kruzifix, Alter. So, wo sind wir? Wo geht's weiter? Da oben müssen wir. Ah. Hey, es ist ein bissel, muss man natürlich erst einmal noch dran gewohnen. Alter, Herr Birko, vergelt's Gott für deine 2 Schweizer Franken. Die Grafik bedeutet Depf schauen. Depf oder Ärsche. Das kann man jetzt sehen, wie man will. Das kennt ihr euch selber. So, wo müssen wir jetzt da hin? Ah, sauber rundum kraxeln, aufgekraxelt. Warum? Ich druck doch gar nicht nach oben. Wieso kraxelt denn die nach oben? Okay. Alle Einheiten bereit machen. Dr. Dominguez kommt nach unten. Like a boss, Verdammt, ich muss mich beeilen. Like a boss, Leute. Like a boss. Was ist jetzt das schon wieder? Oben. Abseilen. Aber man kann sich da von überall abseilen. Wie viel Seil hat denn die dabei? Ah, jetzt muss man sie, glaub ich, die muss man sie jetzt, glaub ich, so schwingen. Warte mal. Scheiße! Und Scheiße trifft's. Schwing dei Ding nach Dingelwing. A, D. Ich schaff das. Ich schaff das, ja, ich schaff das, ich schaff das. So. Also ich glaab, sie holt sich da von selber ein. Aber es is ja alles cool. Also die Kletterpartien haben bis jetzt schon ganz cool gemacht. Zu dieser Höhle. Ja, wir kommen da. Ich hab nix gedruckt. Ich hab nix gedruckt. Ich hab nix gedruckt. Alle Einheiten bereit machen. Dr. Dominguez kommt nach unten. Hab aus Versehen C gedruckt anstatt abseilen. Offensichtlich lasst's aa bei C aus. Müssen wir schnell was probieren. Ah ja. Also wenn man runnerfallt, kann man noch schnell E drucken und dann fangt sie sich mit dem Eispick. Scheiße! Smurfing, Tode null. Richtig. Zero Death. Ja, wir sterben in dem Spiel kein einziges Mal. So, Abflug. Ich schaff das. Ja, du schaffst das. So, los geht's. Schneller. Mädel, schneller. Der Tod zählt nicht. Nein, der zählt ja nicht. Das war bloß ein Test. Ich wollt bloß sehen, was passiert. Die Statue blickt zu dieser Höhle. Ja, da is ja sonst keine Höhle nicht da. Was hast du denn gemeint, wo du hin musst? So, seilen. Lass mich ran, jetzt muss man da wieder schwingen. Schwing dei Ding nach Dingelwing. So. Das ist es. Ui. Jonah, ich betrete eine Höhle. Möglicher Kontaktverlust. Verstanden. Ich behalte hier Trinity im Auge. Gefällt mir gut. Gefällt mir sogar sehr gut. Was haben wir da? Ein paar Schwammerl? Na, freilich nehm ich die mit. Ein Dickröhrling, Pilz mit brauner Kappe und dicken Stamm, verbessert die Ausdauer. Was heißt das? Dauerhaft, oder was? Top, mehr Infos. Ausdauerpflanzen. Ausdauerpflanzen sind meist orangefarben und können in Kräutermischungen benutzt werden, um für begrenzte Zeit Ausdauer zu aktivieren. Scheiß auf Ausdauer! Was ist jetzt das da? Nahaufnahme von Bobbes. Wart, ich geh lieber auf die Seit. Da war er. Ah, ist schon wieder fort, ist schon wieder fort. Ah, ist schon wieder fort. Die Höhle steht anscheinend sonst unter Wasser. Gib da mal die Texturen und so weiter von der Höhle da drin. Kannst du der Rommel David grüßen? Herr Fendt-Fan, Herr Rommel! Solang du nicht Erwin heißt, ist alles cool. Vergelt's Gott. Herr Wake, Zero Death! Vergelt's Gott für den Zwickel. Vergelt's Gott für den Zwickel, Herr Fendt. Vor allem auch das Wasser. Gib da mal wieder. Also ich bin so, flasht mich ein wenig. Flasht mich, von sowas bin ich begeistert. So, jetzt ist die Frage, was läuft da? Hörst auf. Was ist das? Was haben wir da jetzt gefunden? Ich weiß nicht, was wir da gefunden haben, aber irgendwas haben wir gefunden. Die Inschriften auf diesem Maya-Monolithen sind unleserlich geworden. Verdammt noch eins, dass die unleserlich worden sind. Ich hätt gern jetzt Herr der Ringe 3 auf Mayaisch gelesen. Mit dem Seil zielen. Zielen Sie mit R und schießen Sie Pfeile mit blub, um in Seil gewickelte Objekte heranzuziehen. Ja, aber ich hab doch a Pumpgun in der Hand. Wieso hab ich a Pumpgun in der Hand? Wo kommt denn die Pumpgun her? Warum nemm ich denn en Pfeilbogen mit, wenn ich a Pumpgun hab, Alter? Okay, okay. Alles scheiße. Das hätte ich kommen sehen müssen. Drücken Sie C, um unter Hindernissen hindurchzurollen. Okay. Ich seh mich schon, ich seh mich schon, ich seh mich schon aufgespießt. Was ist das? Flöte in der Dunkelheit. Auf fünf Todesflöten-Schnitzereien schießen. Okay, was ist das? Achievements oder was? Herr Rockcrawler 4x4 Schnacksel. Dickröhrling, so nennt mei Aldi mich aa. Merci für dein Zwickel, Alter. Und Greets an dei Aldi. Na gut, mit Ratzen hab ich kein Problem. Solang's keine Riesenspinnen oder aa kleine Spinnen sind, ist mir das wurscht. Mit Ratzen hab ich kein Problem. Okay, Hauptsache das Spiel ist schon wieder finster. Was ist das hier? Beni Breck, vergelt's Gott für den Euro 50. Was ist das hier? Ja, das ist eine gute Frage. Da liegt der Dickröhrling, ich hab ihn genau gesehen, da ist er. Dickröhrling. Was ist das da? Zellen. Zellen. Okay. Also mit Q kann man sehen, wo man hin muss und was es so gibt. Okay, das schadt nicht, weil dann übersieht man vielleicht die Sachen nicht, ja? Macht's natürlich ein bissel einfacher, wahrscheinlich die ganze Rätselei. Aber passt schon! Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Pumpgun. Ich nemm lieber ein M16. Oder sauberes Ge... Und jetzt wieder kaputt. Was wieder vom Speer rausgehauen. Ja, ich hab so das Gefühl. Da ist a Flöte, ich hab's genau gesehen. Flöte in der Dunkelheit. So, kann man da jetzt aa irgendwas Spezielles da, oder? Okay. Da ist noch ein Dickröhrling. Sauberer Dickröhrling. Ja, keine Ahnung, also mir müssen da oben, wahrscheinlich müssen mir tauchen. Können wir jetzt einfach mal testen. Halten Sie auf und Steuerung L, um unterzutauchen. Drücken Sie Shift oder halten Sie blablabla, um schneller zu schwimmen. Okay. Alter, wie gut die Schwimmanimation is. Selten so a gute Schwimmanimation gesehen. Sag ich dir, wie's is. Haben wir sowas wie a Luftanzeige? Das war wohl eine Muräne. Okay, das is der erste Grafikfehler, das schaut net gut aus, wenn das da so schwimmt. Da haben wir eine Luftanzeige, hallo? Hey, da is a Muräne, du ja net. Ah, Luft. Ja, is ja gut. Alter, wie gut das Spiel ausschaut. Ich krieg an verdammten Vogel, Alter. Gefällt mir. Gefällt mir richtig gut. Hab ich voll Bock drauf. Warum? Lass mich! Als dät die jemals a Muräne angreifen, Alter. Solang du sie net anfuckst, fuckt sie die net an. Herr Birko, vergeht's gut! Die Tipps waren auch schon mal spitze. Das stimmt. Sobald wir die Möglichkeit haben, werden wir auf die Oldschool-Lara umswitchen. Was is denn jetzt los? Was is denn los? Net ersticken, Alter. Was muss ich denn tun? Was muss ich denn tun? Mayday! Mayday! Mayday und Mayday! Mayday, Mayday! Mayday, Mayday! Ah, schneller! Die Musik heißt nix gut. Ah, Alter, kennst du das, wenn's... Ja, ich druck eh ein, was ich stark bin! Ah, is das unangenehm. Das is so unangenehm. Stell dir mal das vor. Stell dir mal das vor, du hast Probleme mit engen Räumen und dann bist du unter Wasser in so einem Schlitz. Ah, leck mich bloß am Arsch, Alter. Leck mich bloß am Arsch, Alter, war ich fertig. Da kannst du nur so scharf sein, da tust mir leid ein wenig. Dirndl, da tust mir leid ein wenig. Haha, Poppes! Ich sag an Poppes! Was mich jetzt interessiert, jetzt hab ich net gescheit aufgepasst, ob man das sieht, ob's Gewand dunkel und nass is. Ich hab an Fähigkeitspunkt gekriegt. Da sieht man's, über mir. Ich bin schon wieder vor alle Informationen, aber is ja wurscht. Was wir mit dem dern? Ich muss den Tempel finden, nach dem Dominguez sucht. Ha! Flöte in der Dunkelheit! Flöte! Die Lara darf mir auch mal einen flöten, wenn's lustig is. Was is da? Fehlende Ausrüstung. Für weiteren Fortschritt ist das verstärkte Messer erforderlich. Okay. Haben wir's schon verstanden. Verstärktes Messer, Kinder. Haben wir noch net. Weiter geht's. Okay, da viere müssen wir. Was is da? Zero Deaths! Hab ich net damit gerechnet, tut mir leid. So, was muss ich da jetzt tun? Was is da? Ah, durchschneiden. Okay, okay. Trial and Error. So, was is da unten? Okay, da unten is auch bloß der Tod. Unten gibt's immer nur den Tod. Das is in sehr vielen Lebenssituationen so. Zum Beispiel, wenn deine Freundin 480 Kilo wiegt. Jonah? Hat er nicht gesagt. Ich bin da. Herr Oberlandler! Und jetzt stell dir vor, die hätt so XXL-Vorbau. Dann wären sie durchgekommen. Ja, siehst du das? Wow. Das ist nicht gut. Lara, Trinity sprengt sich den Weg frei. Ich seh die Donation leider wieder nicht. Vergelt's Gott für den Fünfer. Ich hoff, ich eh nix versäumt, außer in Stream gestern, wo er bis jetzt in der Hocken. Ah, bisschen Hashtag Lastkraftwagen XD. Lastkraftwagen. Ja, das is halt einfach, ja, vergelt's Gott für den wahrscheinlich Fünfer. Da ist eine Pyramide. Ich gehe auf die Spitze. Grafik, Alter. Was, da ist eine Pyramide, ich gehe auf die Spitze hoch. Okay. Oh, jetzt fangt's wahrscheinlich an, dass wir hier wahrscheinlich alle 5 Minuten irgendwo runterfallen. Aber wir haben einen Pro-Gamer, wir fallen nirgends runter. So. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Ja, ich bin doch kein Pro-Gamer. Ich wollt bloß mal schauen, was da is. Ich wollt bloß mal schauen, was passiert, wenn man da runterfällt. Nicht, dass da unten, weiß nicht, Jonah, Loot gibt. Ich bin da. In einem unterirdischen Tempel. So, schauen wir mal. Gut. Wir müssen mal. Jägermond, zur Spitze der Pyramide gelangen. Kriegen wir hin, kriegen wir hin. Das ist nicht gut. Lara, Trinity sprengt sich den Weg frei. Ich merk's, alles bebt schon. Da ist eine Pyramide. Ich gehe rauf zur Spitze. Okay. Die Frage is, was is das da? Das wissen wir nicht. Alter, wie gut das Spiel ausschaut. Ich muss ausflippen. Was haben wir da gefunden? Hartholz. Benutzen Sie Hartholz, um geräuschlose Pfeile herzustellen und für Waffenupgrades im Basislager. Okay, das kriegen wir hin. Was is da sonst noch so? Loot. Lara, wie läuft's? Gut, es gibt Plattformen, um nach oben zu kommen. Ich muss sie nur irgendwie beschweren. Ich verliere dich. Ich habe hier Aktivität. Das schaut sich gut aus, ich krieg en Vogel. Das werd ich wahrscheinlich noch 40 Mal sagen, aber es schaut sich gut aus, ich krieg en Vogel. So. Da haben wir einen Wagen mit Stoaner und Leichen drin. Beziehungsweise eigentlich nur Leichen. Der fahrt genau auf das Ding zu. Das heißt wahrscheinlich, mir müssen den Wagen da aussefahren lassen. Auf dieses Gewichtteil da drauf. Und dann fahrt das Ding nach oben. Hoff ich zumindest einmal. Dann kommen wir weiter auf. Kombiniere, kombiniere. No shit, Sherlock. Verstehst? Ja. Ja. Einsatzziel Wegweiser. Was soll ich mit dem Wegweiser, Alter? Schau aus, als tät ich en Wegweiser brauchen. Oh, da gibt's Loot. Ich hab's genau gesehen, da gibt's Loot, den haben wir übersehen, Leute. Da können wir keinen Loot übersehen, haben wir nicht so Gaudi da. Was haben wir da? Golderz. Verkaufen Sie Golderz an Händler. Das tun wir. Das tun wir. Hab überhaupt kein Interesse an Handel mit dem Spiel. Ich mag. Schau dir mal die Grafik an, Alter! Schau dir mal das an! Was soll denn das? Warum können nicht alle Spiele so ausschauen? Ich bin normalerweise wirklich keine Grafikhure, ja, das muss ich dazu sagen. Aber wenn das Spiel so ausschaut, ja, Kruzifix, dann gebt's denen Leuten en Friedensnobelpreis. Ich bin ein Rasensprenger. Tassi! Habe die Ehre, Birger. Hab immer noch Spätschicht, aber die Anstandsdonation. Hab immer noch Spätschicht, aber die Anstandsdonation, wenn's live bist, muss trotzdem sei. Merci, Tassi, Birko, merci für dein. Ich kann's leider nicht lesen, oh Gott, irgendwas passiert. Oh, da ist die lautlose. Oh, daneben geschossen. Ja, Kruzifix, Alter. Wieso wackelt denn das so? Was wackelt denn da so? Magst du aufhören? So, jetzt. Okay, haben wir schon. Flöte in der Dunkelheit. Wir müssen nur eine Flöte in der Dunkelheit suchen. Mit den spitzen Depp wär ich nicht durchkommen, gell? Ja. Was das ist, das werden wir ausfinden, ob's mit den spitzen Depp durchgeht. Merci für die Donation, Birko. Merci für die anderen. Was ist das? Drücken Sie, um einen Seilpfeil abzufeuern. Verbinden. Wenn Sie neben einem Pfahl stehen, schießen Sie einen Seilpfeil auf entfernte Spule, um einen Seil... Ah ja, okay, verstehe schon. Jetzt baut sie da so. Ja, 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 cool. Cool Story, Bro! Cool Story, Bro! Tja! Geil! Jeder, der jetzt nicht mit dem Zelt in der Hosen da sitzt. Tja! Geil! So, weiter geht's. Weiter im Programm. Und jetzt auf C kommt man wieder runter. Okay. Schaut gut aus. Das schaut mir alles ziemlich gut an. Das schaut mir ziemlich gut an. Leute, da haben wir gut dabei. Du, da haben wir gut dabei. Jetzt schauen wir mal, was da los ist. Lesen. Lesen. Hey, geil, Biffy, vergeht's gut. Was hab ich da jetzt gekriegt? Tempel des Mondes. Was schreibst du? Birko oder die spitzen Depp schneiden sich durch die Storner. Gutes Argument. Gutes Argument, Kinder. Gutes Argument. Oh, Falle am Boden. Falle am Boden, hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. So nicht, Freunde der Sonne, gell? So nicht. So, wo geht's jetzt da weiter? Da war doch irgendwas Gelbs. Da war irgendwas Gelbs. Da war irgendwas, was zum Holen. Okay. Wenn wir jetzt da dran anziehen, was geht dann auf? Das weiß ich nicht, aber wir werden sehen. Toni! Freilich freut die die Grafik, sonst tust du ja nur fotografieren. Ja, also die Grafik, natürlich freut mich das. Wen freut das nicht, wenn das Spiel gut ausschaut? Also keine Ahnung. Aber ganz oft ist Gameplay wichtiger als Grafik. Ja? Sag mir zum Beispiel, was tu ich jetzt mit der Seilrolle da? Und warum ist die Musik so anspannend? Muss ich da jetzt irgendwas Tolles tun? Ich weiß es nicht. Was hat mir das jetzt gebracht? Seil verbinden. Kann ich die Plattform drehen? Ich glaub, ich hab's schon gecheckt. Wie komm ich da wieder raus? Okay. Dann müssen mer mir jetzt, mir gaff. Jetzt müssen mer mir da oben widder so e Gewichterl da holen. Gewichterl, da gehst her. So, mei. Renn halt net umeinander widder. Das is ja manchmal so e bissel. Oh, da schreibt jemand Flöte übersehn. Wo hab ich e Flöte übersehn? Ich hab kei Flöte übersehn. Wo is hier die Flöte? Ab! Flöte! Wo is die Flöte? Wo is die Flöte? Scheiße, wo war die Flöte? Fuck, ich brauch doch die Flöte! Wie tu ich denn das jetzt? Da müssen mer zurück. Leit, ohne die Flöte gehn mer mir nirgends hin. Ohne die Flöte gehn mer mir. Halt di doch da nei, du Pritschen, du Saudumme! Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Okay, da hammer nochmal die Chance auf e Flöte. Wo is die Flöte? Flöte? Hallo Flöte? Flöte, geh Flöte! Wo is die Flöte? Ich seh kei Flöte. Siehst du e Flöte? Nein, is kei Flöte. Dampf Express, das Spiel is für den Arsch, wortwörtlich. Ja, wenn ich mir den da so anschau, da. Piu, piu, piu. Wo ist die Flöte? Ich hab hier keine Flöte gesehen. Über mir. Dann müssen mer nochmal schauen. Flöte, Flöte, Flöte. Ohne Flöte gehn mer mir nirgends hin. Über mir is e Flöte, sagt's hier. Wo is denn da über mir e Flöte, Leit? Ich seh hier keine Flöte. Ist da eine Flöte? Flöte? Hallo, Flöte. Zweite IG Tiefgarage. Weiter vorn. Müssen mer widder viere? Ich weiß es aa net. Ich weiß doch aa net. Ha, da is Flöte! Flöte! Herausforderung abgeschlossen. Flöte in der Dunkelheit. Bringt mir das jetzt aa irgendwas außer Achievements? Wahrscheinlich net. Na ja, gut. Hashtag Zero Deaths. Die Tastatursteuerung is bei solche Spiele manchmal e bissel blöd. Weil's halt net schön im Kreis laufen kannst und so. Aber mei. Was is jetzt das widder? Ah, ja, ich hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Hier, mei Sherlock Brain is einfach zu brutal, Alter. Sherlock Brain regelt den Shit. So, jetzt tust du mal da herfahren. Tust du mal da so hergehen. So. Ja. Dann lassen mer den Scheiß da. Ich muss irgendwie diese Trümmer zerstören. Ja, bla bla, Arschlecken. Wie geht man aus dem Scheißmodus da raus? Hallo? Ja, geht doch. So, jetzt gehst her. Dann drehen mer mir die da auf. So, und dann lassen mer die oben sausen. Sausen. Dann lassen mer das Wägel oben sausen. Das lassen mer sauber sausen. Und dann macht das den Holzscheiß da kaputt und dann gehn mer weiter. Verstehst du mich? Verstehst du mich? So, und jetzt hab ich widder vergessen, wie man auslässt. Ja, und jetzt? Muss ich abschneiden, oder wie? Abschneiden. Kaputt! Das wackelt aber gescheit. Das wackelt aber gescheit. Kinder, das wackelt gescheit. Jetzt gehn mer quasi auf die Leiter auf. Ich hab schon verstanden. Ja, ich kann mir vorstellen, das is ja noch net. Komm ich von da jetzt um? Nein, komm ich net. Muss ich von da. Und jump! Und dann gleich da her. Jawohl! So is recht, Mieze. So is recht. Spring! Spring, dass du ebbs wirst. Nix bist schon. So, gibt's da irgendwas? Gibt's da noch irgendwas anderes zum Holen? Da gibt's was zum Holen. Da gibt's was zum Holen. Sonst seh ich da nix zum Holen. Was is da unten? Alter, da müssen mer obi. Was is aber, wenn ich da gar net obi mag? Wie soll denn das jetzt hiehauen, bittschön? Wie soll ich denn da hiekommen? Ah! Ah! Erschreckt mich ein wenig, Kruzifix. Muss ich in dem Spiel auch noch, echt. Echt wahr. Muss ich in dem Spiel auch noch erschrecken? Na, dankeschön, da freu ich mich aber. So, da werden wir uns jetzt halt gekonnt professionell abseilen. Abseilen, wobei mir das schon ein bissel hau anschaut da. Mieze, Mieze, das is vielleicht schon hau, gell? Das is vielleicht schon hau. Ja, wie viel Seil das die dabei hat. Weil du Meilen. Meilen. Oh. Jonah. Jonah, hier ist eine Wandmalerei. Darauf ist eine Schatulle abgebildet. Die Inschrift lautet: Die silberne Schatulle von Ixchel. Die muss in der verborgenen Stadt sein. Die Grafik, Alter. Es ist ein Maya-Mythos. Das ist krass. Die Schatulle beschwört offenbar den Gott Kukulkan. Kukulkan. Der Gott der Schöpfung. Also die Mexikaner haben schon sehr strange Gottheiten und Glaubenssachen und so. Das ist faszinierend eigentlich. Sieht wie eine Reihe von Katastrophen aus. Ein Tsunami. Das ist eigentlich auch das, was die Serie ausmacht irgendwie. Das hab ich schon vor 20 Jahren gut gefunden. Und vor 30 bei Indiana Jones. Ja, das ist einfach immer cool. Das ist immer cool. Zum Gott der Schöpfung. Na ja, bei den Maya ist Kukulkan der Gott der Schöpfung und der Zerstörung. Oh. Zufällig auch der Zerstörung. Ganz. Geh schon aus dem Weg, geh schon aus dem Weg. Das sieht wie die Hydra-Konstellation aus, aber die Sterne sind falsch angeordnet. Ja, da muss ich wohl kommen, muss anordnen, als hätt ich irgendeinen Plan von Astrophysik. Gute Frau. Ja, sie macht das für mich, sie macht das für mich, die weiß das schon. Scharfe Mieze is schon. Kannst sagen, was du magst. Herr Brams! Schaut Birgerin auch deinen Stream? Nein. Die interessieren sich für die ganze Sache da überhaupt nicht. Jonah, ich habe einen Dolch gefunden. Ein Dolch ist das. Und da ist eine Inschrift. Der Schlüssel zu Ixchels Herz leitet die Säuberung ein. Trinity darf das auf keinen Fall kriegen. Ja, dann nimm's und lauf davon. Scheiße, Lara, zu dir kommen ein paar Trinity-Wachen. Das ist keine gute Idee, keine gute Idee. Das war noch nie eine gute Idee. Das war noch nie eine gute Idee. Immer wenn man sowas nimmt, fallt die Bude ein. Das war schon immer so. Ja, sag ich doch. Ja. Was habe ich getan? Ja, du, das weiß ich nicht. Hättest mich halt einmal gefragt, aber mich fragt aber keiner. Scheiße. Scheiße, muss ich jetzt laufen, oder was? Ja, okay. Geh weiter rauf. Es muss schnell gehen jetzt wahrscheinlich. Oder wo, bevor wir wieder. Schnell. Natürlich hat sie genommen, das ist Lari. Lari, warum nimmst du immer jeden Scheiß? Oh Gott, blutige. Oh, was ist da? Looten? Zeit für Looten muss sein. Hallo, wir haben ein Programmer. Schwache Wände. E drücken, wiederholt, um die Wand zu durchbrechen. Ja, deshalb kriegen wir auch Verstärkung. Eine mit dem Finger. Bap. Ja, ich hab's gehört, okay? Dominguez kommt heute Abend. Oh. Schon klar. Jetzt wird's zum Schlägern, glaub ich. Wird alles überflutet. Jetzt, mein ich, wird's zum Schlägern. Was ich mache? Ich überprüfe gerade die Pumpe. Okay. Sorgen wir dafür, dass alles okay ist. Rankenwandbewegung. Bewegen Sie sich mit der Bewegungstaste an Rankenwänden, während sie versteckt sind. Wie läuft's mit der Pumpe? Ah, die kann man auch noch looten. Okay. Wie läuft's mit der Pumpe? Weiß ich nicht. Antworte endlich! Bist du schon fertig mit der Pumpe? Soll ich vielleicht antworten? Die Pumpe ist toll! Beste Pumpe ever, Alter! Jetzt ist keine Zeit für Spielchen, Blödmann. Wo ist denn der? Hallo, wo soll ich denn hin? Da. Steckst du im Aufzug fest? Ja, manchmal frage ich mich schon. Robert, hilf mir mit der Beleuchtung. Alter, möchtest mich du verarschen? Operation Blackout. Alter, gib doch mal den Boden! Kein einheimischer Arbeiter kommt Die Grafik, Alter, die Grafik fickt meinen Kopf. Gib dir mal den Boden, wenn ich da so durchstapp. Die gesamte Umgebung sichern. Du möchtest mich total verarschen. Das Spiel mir, also, haut's mir den Vogel aus. Es tut mir leid, haut's mir den Vogel aus. Beste Grafik, die ich seit langem gesehen hab. Puh. Puh. So, jetzt wird's zum Schleicher, oder wie? Oder wie versteh ich das? Herr Meier, geiler Wichser. Ja, das ist nichts Verwerfliches. So, okay, wir haben 16 Pfeile. Inspektoren kommen. Bereit machen. Bewachsene Wände. Bleiben Sie in der Nähe von bewucherten Wänden, um getarnt zu bleiben. Stellt sie die da automatisch ein? Ah ja. Drücken Sie Q, um Überlebensinstinkte zu aktivieren. Rot markierte Feinde sind für andere sichtbar, gelbe sind isoliert. Das heißt, da kann ich mich quasi von hinten anschleichen und kann abstechen, ohne dass jemand gespannt. Also mit dem Eispickel erschlagen werden, glaub ich. Ach, keine Sorge, krieg ich hin. Verstanden. Das dauert viel zu lange. Falls Dominguez auf uns warten Ich weiß nicht so ganz, was ich mit den Flaschen da tun soll. Wurfobjekte können die Umgebung beeinflussen. Halten Sie zum Zielen und drücken Sie Blub zum Werfen. Halten Sie C, um Objekte fallen zu lassen. Jetzt schon? Ja. Ja, und wo, ich weiß nicht so recht, was. Vielleicht schickt er bloß den einen, dann stich ich den einen ab. Ich hab hier vielleicht was. Ich gehe der Sache nach. Ah, ich geh der Sache nach, ja. Währenddessen stich ich deinen Kumpel ab. Oh, oh. Fast geladen. Zeit zum Looten muss sein. Zeit zum Looten, muss sei. Geht sich do automatisch in Deckung, oder was is denn das da? Bin mir net so. Ich hab en Fähigkeitenpunkt gekriegt. Nemme mer lieber mal noch e Flasch mit. So e Flasch hat noch nie geschadt. Zur Not werft mer se einer auf den Tetz. Auf auf den Tetz. Du hast keine Privilegien mehr. Hier ist Sierra Leader. Operation Blackout abgeschlossen. Keine Zeugen. Awwi zwack, awwi zwack, awwi zwack. Was muss schnell sein? Okay, entsorgen wir die Leichen. Du hörst den Polizeifunk an. Sag Bescheid, wenn die Schüsse gemeldet werden. So, die Verstärkungen sind unterwegs. Alles muss bereit sein, wenn sie eintreffen. Scheiß Archäologen. Zum Glück sind wir die Letzten. Bericht über weitere Schüsse bestätigen. Hört ihr mich? Das war jetzt net so gut. Das mit dem Schleichen müssen mer nochmal üben. Das mit dem Schleichen müssen mer nochmal üben. Das muss komplett in Stealth-Modus gehen. Das muss komplett im Stealth-Modus gehen, Kinder. Ich wollt ihn eigentlich abstechen, da hat er e Flasch über den Schädel gehaut. Aber was hilft ihm das? Was hilft das? Was genau muss ich tun? Da viere muss ich. Okay, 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 okay. WTF, dude! Gehört zur Story, wieder mal. Oh Gott, kommen jetzt Sondereinsatz. Alter, was hat das für? Sie tötet unsere Leute! Das sind doch die von Call of Duty Ghosts! Verstanden! Ziel gesichtet! Hat er immer gehasst. Alter, was geht denn jetzt? Wieso hab ich jetzt M16? Alter, der wirft doch Granaten! Spinnen die! Herr Feuerwehr, du Feuer, Feuer, vergesst! Ah. Scheiße, da sind noch mehr. Herr Bayerischer Bau, vergelt's Gott für deine 3 Euro. Herr Birger, geiler Abend nach der Arbeit. Hashtag Tipp. Ich heile mich. Kann mir jemand sagen, wie ich mich heile? Hoffentlich waren das alle. Freunde der Sonne. Ah, is ja gut, Alter. Ich bin doch bloß ein Medic. Ich zeig euch auch meine Tipps. Wenn's wirklich is, haben wir gleich fertig. Du, da haben wir gleich fertig. Das muss doch irgendwie im Stealth-Modus auch gehen. Okay, okay, okay. Hab schon verstanden, hab schon verstanden. Also den Eisbicki, wenn's net dabei hätt. Leit, den Eisbicki, wenn's net dabei hätt. Das Spiel gefällt mir übrigens ziemlich gut, muss ich sagen. Da ist sie! Bis jetzt gefällt's mir wirklich ziemlich gut. Hab ich net damit gerechnet, dass es so gut is. Wie kannst denn die Mieze so hauen, du depperter Depp, du? Stopp! Tut ihr nichts. Das mag ich da auch ran. Lara Croft. That's me. Die mit die Depf. Ich hatte gehofft, wir treffen uns anderweitig. Das glaub ich dir schon. Ich interessiere mich schon lange für deine Arbeit. Wie von Trinity zu erwarten war. Oh, die schaut aber best, die Mieze, Alter. So schaut die Alte bloß, wenn's richtig Scheiße baut hast. Birko, schön mit Bier und Beef Jerky auf dem Thron am Knie. Mit Beef Jerky. Du frisst Beef Jerky, währenddessen du beim Scheißen sitzt. Der Schlüssel von Chak Chel. Birko, das ist fragwürdig. Mein Leben lang habe ich danach gesucht. Ja, dann weiß ich nicht. Ich hab 5 Minuten gebraucht. Oder wie lang spielen wir jetzt? Eine Stunde hab ich gebraucht. Wo ist die Schatulle von Ixchel? Gib sie mir. Ich hab keine scheiß Schatulle, du Trottel. Ich hab keine Schatulle. Sie ist an einem sicheren Ort. Ja, in meiner Mumu nämlich. Das ist die Schatulle des Cheng Chel. Du hast sie nicht? Nein, nein, du musst. Ich bin ein Rasensprenger. Wuseldusel! Schmeiß den Molotow. Hashtag, Scheiße, schmeiß den Molotow. Hashtag Sternekoch. Beim nächsten Mal, ich hab nicht gewusst, dass es da einen Molotow gibt. Dass du ihn einfach nimmst, hätte ich nie erwartet. Mit der Schatulle und diesem Schlüssel können wir die Welt neu erschaffen. Frei von Schwäche, Gewalt. Und ohne all das hier. Pfannekuchen! Das ist kein M16, sondern G36, du Depp. Es stimmt tatsächlich. Droht die Apokalypse. Das wird der Tod der Sonne. Zeig ich dir gleich, warum ich das mein. Du lügst. Lara, du hast es gespürt, oder etwa nicht? Erdbeben sind normal. Ein Tsunami rollt auf uns zu. Und das ist nur die erste von vielen Katastrophen. Das ist deine Schuld. Du hättest das doch auch gemacht. Gott. Die ist ganz schön klar, die Lara Croft. Du hast den Schlüssel entfernt. Oder die anderen einfach riesig. Apokalypse ausgelöst. Oh Gott, Apokalypse hab ich schon wieder ausgelöst. Ist dir eigentlich bewusst, was du angerichtet hast? Mach ich eigentlich in meinem Leben einmal was richtig? Ich weiß es auch nicht. Die Säuberung hat begonnen. Jetzt liegt es an mir allein, sie zu stoppen, bevor es zu spät ist. Mit dem Greenscreen kommen. Au. Da schwimmst du nimmer, Frau. Um Gottes willen, was muss ich jetzt tun? Herr Bavarian Potato, Tomb Raider nicht vergessen. Alter, war die alte geil, jeder wollte doch insgeheim die Datteln noch kriegen. Guter Mann. Guter Mann. Vergelt's Gott für die Donation. Alter, Tomb Raider nicht vergessen. Jeder wollte doch insgeheim die Datteln noch kriegen. Ich weiß überhaupt nicht, was ich da tue. Aber es geht alles kaputt. Überall, wo ich bin, geht immer alles kaputt. Herr Birko, Geilbuffet, Lokal aus der Schweiz. Oh, was ist das? Was? Was? Nimm's halt! Oh, oh. Nimm's halt! Oh, da kommt ein Auto auf dich zu, schwimm weiter! Schwimm weiter! Um Gottes willen, Alter! Aber, Alter, was geht denn mit... Was soll ich machen? Was, also muss ich wieder schwimmen? Kruzifix, du halten, um schneller zu schwimmen. Ja, ich schwimme, ey, was ich stolper? Da han schon lauter Tote, gibt er das? Luftloch, Luftloch ist gut, sonst nippelt man schon ab, bevor man überhaupt... Da, tu ich durchs Fenster! Tu ich durchs Fenster. Bananen! Lecker Banane. Banane! Banane! Willst du eine Banane? Na, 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 ich will keine. E! Du musst mehr E drücken. So, jetzt Gas, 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 Gas. Raus hier! Um Gottes willen, schwimmen. Ja, ich schwimm doch her, was ich stark bin. Erklär mir doch nicht alle 4 Sekunden, wie ich zum Schwimmen hab. Wo muss ich hin? Ah! Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Ich weiß ja nicht, wo ich hin soll. Ja, da müssen wir, ja. Das hat schon passt, hat schon passt. Schon wieder Bananen. Alter, das ganze Land ist voll mit Bananen, Alter. Ja, was ist, was? Ja, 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 was tust denn? Ja, hau zu. Ja, F. Ja, F. F druck mer. F druck mer. Ja, tu ich durchs Loch. Da ist ja hey, mit Riesendepp war das alles gar nicht möglich. Ich muss höher hinauf. Ich muss höher hinauf, ja genau. Das tät ich aber auch vorschlagen. Wo? Wo muss ich, wo? Ach so. Okay. Klar, wir schwimmen einfach weiter. Das kriegen wir schon hin. Das kriegen wir, was ist das? Das ist gut. Ah, Land. Land ist gut für uns. Land ist gut für uns. Ah, Entschuldigung, da ist ein Boot. Spring. Ja, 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 lauf, lauf, lauf. Laufen, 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 springen. Das ist schon geil gemacht, Alter. Das ist schon sehr geil gemacht, Alter. Fuck, wo muss ich jetzt hin? Was tust denn? Na! Meine Güte, Alter, was war denn das jetzt wieder für eine Tastatursteuerung? Ey, was da? Lass es geradeaus laufen, du Nasch! Na komm, noch einmal, ja gut. So, ja, los, um über den Backen. Ich muss packen! Muss packen, packen! Da dreh ich uff und muss weg! Ich muss packen! A bissel Lecherl-Krom. A bissel Lecherl-Krom. So, jetzt gradaus und net irgendwo umeinander lenken. Ja. Du hast nichts gesehen. So, mir hammer da zum ersten Mal. Oh, Scheiße, was muss ich tun? Fuck, Alter, was muss ich tun? Oh, ich drück, ja, Gott sei Dank, gut, dass ich jene Reflexe hab, das ganz anders. Schneller! Oh mein Gott, wo liegt unser Packer schon hin? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Hat noch Laternen? Ah, da, glaub ich, müssen wir an Laternen noch nicht. Keine Ahnung. Ja, da. Oh, gut, dass da was vorbeischwimmt. Gut, dass da was vorbeischwimmt, Kinder. Sonst hat da überhaupt nix gehen. So. Was ist denn jetzt? So, da müssen wir, glaub ich, hin. Ja! Richtig. So, und dann. Ich glaub, wir müssen am See. Und jetzt? Ah, okay, okay, okay. Okay. Okay, sie holt sich übrigens automatisch. Scheiße, drück. Wo muss ich hin? Nicht bewegen und nicht loslassen! Wie kommt denn das Kind da hin? Nicht loslassen! Nein! Verdammt! Ist da jetzt grad ein Kind gestorben? Die lassen in dem Spiel Kinder sterben. Krasser Scheiß, Alter. Krasser Scheiß. So, wo ist jetzt? Da müssen wir. Na, net da unten! Mei, was tust denn du, dumme Nudel? Aufgespießte Depp. Du hast nichts. Ich wiederhole, du hast nichts gesehen. So, nochmal. So. Oh, keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich glaub, uffeh. Da waren wir noch nicht. Keine Ahnung, da waren wir noch nicht. Ja, ja, scheiße, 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 Alter. Oh, stell dir mal vor, da hängt ein Kind irgendwo. Stell dir mal das vor. Und nicht loslassen! Festhalten! Nicht loslassen! Nein! Das ist was. Passt schon! Und gleich beim ersten Mal geschafft. Also ich hätt drei Versuche. Also ich glaub auch, ohne Scheiß. Das ist manchmal bin ich wirklich über mich selber erstaunt, wie gut, dass ich die Sachen hinkrieg. Immer aufs erste Mal. Zero Deaths. Zero Deaths. Nummer 7 übrigens. Toll. Gut, dass die Leut mitschreiben. Holla, Bigger Mind Tricks. Ja, da geht's ganz anders, Alter. Geht's ganz anders. Du hast nichts gesehen. Du drückst jetzt auf Like. Lara! Ich hab mir Sorgen gemacht. Es ist schiefgegangen. Schlimmer noch. Was meinst du? Dominguez. Er hat jetzt den Dolch. Er hat ihn sich geholt. Nach allem, was mein Vater durchgemacht hat, lasse ich zu, dass Trinity einfach so den Dolch kriegt. Er wird mit dem Dolch und der Schatulle die Welt von Grund auf erneuern. Wie wird er sie erneuern? Keine Ahnung, er sagte, er will... Herr Marcel, habe Tritt, hallo! Vergelt's Gott, 5 Euro. Wir müssen ihn aufhalten. Nur an Schuld. Wir finden einen Weg, okay? Versprochen. Nein, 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 nein! Wir müssen Hey, Geilbüffy, ich drück jetzt Like. die verborgene Stadt finden und die silberne Schatulle. Okay, aber zuerst bringen wir die Menschen hier in Sicherheit. Du drückst jetzt auf Like. Dann kümmern wir uns um den Rest. Und dann lässt du ein Abo da. Und dann drückst du auf die Glocke. Und dann schreibst in Kommentare, in den Chat. Woher weißt du, dass du das alles warst, Lara? Hashtag Depp. Diese Welt dreht sich um viel mehr als um dich. Diese Menschen brauchen uns hier. Wir können jetzt etwas Gutes tun. Abgesehen davon, was haben wir schon groß in der Hand? Ein Rätsel? Wir brauchen ein bisschen mehr als rosa Fisch und silberne Kronen, wenn wir diese Stadt finden wollen. Da hat er recht, der Mann, da hat er recht. Lari, du musst mal hier sauber auf den Tisch hauen. Sauber mit, sauber. Helfen. Dann besorge ich ein Flugzeug. Hab ich schon gesagt, dass mir das Spiel gut gefällt? Hab ich schon gesagt, dass mir das so gut gefällt, dass ich Bock hab, die anderen zwei Teile auch zum Streamen, wenn's ist, wenn das so gut bleibt? Alter, die Grafik. Fuck my life, gib dir das. Not bad. Der ganze Chat ist voll mit Hashtag Depp. Ich kann mich nur wiederholen. Grafik. Spinnst du? Ist das Ingame-Grafik? Ja, ist. Schaut aus wie gezeichnet, Alter. Schaut aus wie gezeichnet. Schau halt net so wurdig, Alter, was is los? Kenn die mol. Schau nach links, die is voll scharf. Und du schaust, wie als hätt da jemand deine Semmelknädel gestohlen. So was. Also so was. Ich denke, dass wir nach einem Vulkan Ausschau halten müssen. Warum? Die Silberkrone ist wahrscheinlich ein Wolkenband. Was? Ach so, schlaues Mädchen. Die Silberkrone ist ein Wolkenband. Die ganze Zeit muss ich an diese Menschen denken. Überm Vulkan rundrum, verstehst? Silberkrone. Sie haben alles verloren. Das Rätsel lautet: Verfolge das Schlangenherz bis zum Berg mit der silbernen Krone, wo die Zwillinge sich finden. Ich frag mich, was die Zwillinge sind. Der Sturm sieht übel aus. So Türme wahrscheinlich oder irgend so was. Wir konzentrieren uns auf den Berg mit Wolken. Passt schon, vergesst für den Euro. Ich glaub, der Typ hat einen schlechten Dieb erwischt. Wenn wir ihn finden, woher wissen wir, dass er es ist? Birko! Die Grafik kann gut Rundungen darstellen. Bauchgefühl, denke ich. Ja, ich tät jetzt einfach mal sagen, ja. Fix, da war jetzt schon wieder Donation, die ich schon wieder nicht sehe, weil sie schon wieder kaputt ist. Ich weiß nicht, warum. Vergelt's Gott an die Donation, wer immer das grad war. Es tut mir leid, dass ich die grad nicht sehe. Am besten helfen wir den Menschen, wenn wir die Katastrophen und Trinity aufhalten. Okay. Aber können wir ganz sicher sein? Jonah, während ich vorhin Leute schreiben immer nur Hashtag Depp. Du meinst das Beben vor dem Tsunami? Das funktioniert wirklich. Mehr als das. Lass ein Like da. Es erschien mir, als hätte ich etwas erweckt. Like den Shit. Ich weiß, das klingt völlig unrealistisch und ist schwer zu glauben, aber ich bitte dich, mir zu vertrauen. Like. Wahrscheinlich hab ich jetzt so oft Like gesagt, dass wieder die Leute wieder deliken. Wir müssen einander vertrauen. Dir vertrau ich, du bist der Gute. Du bist der Gute. Wenn ich so über die Zwillinge nochmal nachdenke, glaub ich, weiß ich jetzt, was Zwillinge sind. AJ Black, vergelt's Gott, Alter! Der Jonah ist nur grantig, weil sie ihm kein V. Ja, der Forever Friendzoned! Forever in the Friendzone! Der verdammte Jonah, du bist. Gefällt mir nicht. Du tust mir richtig leid. Versuchen wir's morgen. In der Laras Friendzone, da tät ich auch keinen Spaß verstehen. Musst du die ganze Zeit die Mieze anschauen und darfst dich da nicht mehr anklangen. Da kriegst du auch einen totalen. Miguel, kannst du irgendwo landen? Oh, der Miguel ist auch da. Wer ist der Miguel? Ja, ich kann euch bei Kuwaq Yaku absetzen. Dann los. Miguel ist auch ein Guter, ist auch ein Guter, ist ein Guter. Der fliegt, der kann fliegen. Ja, ein Guter. Festhalten, es wird ein bisschen wackelig. Ein bisschen wackelig? Gut, der Motor, kommen Steine rein. Das ist Hagelkörnl. Oh, jetzt wird's wieder laut, Leute. Es wird laut. Sound runter dran. Sound runter. Das ist das Intro. Dampf Express, vergelt's Gott, Jonah hängt übrigens seit 2006 in der Friendzone fest. Press F to pay respect. Press F. Warte, das machen wir anders. Press F to pay respect. Respect! Respect, woman! Moment, muss kurz austappen. Mein Chat hängt schon wieder, ich weiß überhaupt nicht, was los ist. So. Was mir an der Stelle gerade einmal schnell einfällt. Leute, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Rollendes Bierfass, bissel tapen und dann ist das Flugzeug wieder ganz. Ja, das tät ich auch, Panzertape, das Panzertape, das klangt überall, das Panzertape. An dieser Stelle, vergelt's Gott für eure Donations, vergelt's Gott fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, was ihr da seht, dann drückt da unten auf Like. Das kostet euch noch nicht einmal was. Mich freut's narrisch. Oder ihr sagt es morgen eure Kumpels, wie super lustig das war. Ja, Holy Macaroni, die Depp hätten aber schon noch ein Upgrade vertragen. Das Upgrade, das werden wir schon noch kriegen. Ich bin erstaunt darüber, wie dermaßen gut das Spiel ist. Also mir gefällt's gut. Ja? Grafik super geil, das werden wir weiterspielen, werden wir weiterspielen. Leute, merci fürs Mitspielen. Ja, auf gut Deutsch gesagt, merci fürs Mitspielen. Like-Button drücken, Abo-Button drücken, Glocke drücken. Gefreut mich narrisch, gefreut mich narrisch. Weiter geht's im Programm. Mach, dass du da rauskommst, Frau. Mach, dass du da rauskommst. Oh Gott. Oh Gott, nicht gut. Nicht gut. Die Mizi is normal wirklich gut, aber die Mizi is, glaub ich, nicht gut. Nicht gut. Ah, das is aa koi gute Idee. Was hast denn gemeint, was passiert? Meatman, vergelt's Gott für den Zwickel. En Zwickel drauf, dass die sich jetzt gleich wieder en Flocker eirammt beim Ofen. Na! Du bist genau richtig gekommen. Also, na. Klomaschin schreibt immer das Gestöhne da. Ja, ich kann's aa nicht ändern. Ha! Oh Gott, der Mizi am Baam. Ich seh e Mizi am Baam. Jetzt is sie einfach despawned, okay. Ah, jetzt haben wir keine Ausrüstung mehr. Wir haben keinen Bogen mehr, wir haben keine Schrotflinte mehr, wir haben gar nichts mehr. Das haben wir wieder ganz gut hingekriegt. Ganz gut haben wir das hingekriegt. Ich seh da oben en Affen. Ich seh en Affen! Miguel! Nicht schreien, spinnst du, da is en Aff! Schau mal hin, wie viel Letten dass du am Arsch hast, Frau! Das is ein Wahnsinn. Ich kann mich nur wiederholen, gebt euch die Grafik. Gebt euch einfach nur mal die Grafik. Überlebensinstinkte. Drücken Sie Q. Also die Tipps nerven fei schon gescheit, gell? Oh, oh, wir müssen jetzt Scheiß sammeln. Zeug sammeln. Hier, Heilung. Das könnte ich gebrauchen. Das könnte ich gebrauchen. Ja, das stimmt. Kann man da einfach durchgehen? Weil das bin ich nicht gewohnt, wenn da kein klarer Weg nicht da ist, dann krieg ich ja hier einen Vogel. Ein paar Steckern. Das bewahre ich für später auf. Das bewahre ich für später auf. So, da hinten haben auch noch Steckern. Leute, wir brauchen mehr Steckern. Ohne Steckern kommen wir da nicht weiter. Ja? Ohne Steckern kommen wir da nicht weiter. Ist das klar? Herr Oberlandler! Ich seh en Affen. Miguel! Ich hör en Affen. Er grunzt da irgendwo fröhlich rum. Also kann ich eigentlich nur noch gehen. Oh Mann, ich seh schon wieder die Donation nicht. Mann, das nervt mich so stark, dass das nicht gescheit funktioniert da. Jetzt muss ich dann wirklich einmal einen anderen Monitor da anbauen, damit ich die History da sehen kann. Wer auch immer das grad war, vergelt's Gott und tut mir leid, dass es nicht hinhaut. Jonah! Jonah, jetzt sag doch mal, mein Freund. Hört mich jemand? Kreuzbot! Herrst Birger, hast du gewusst, dass ich extra Überstunden mach, dass ich mir dein Spenden leisten... Dass ich extra Überstunden mach, dass ich mir dein Spenden leisten kann. P. Das beruhigt mein Gewissen natürlich ungemein. Danke. Danke. Irgendwas verfolgt mich da immer, das soll aufhören. So viel Schreien, aber. Da ein Vogel! Ich seh Vogel! Warum? Wo sind sie? Ich muss sie finden. Wen müssen wir finden? Die anderen, oder was? Den Jonah und den Miguel? Ja, wie weit kannst du die verstreut haben, wenn das Flugzeug da irgendwo umeinander liegt? Da is en Aff! Ich seh's genau. Ich seh's ganz genau, dass da en Aff is. Ah, da müssen wir lang. Der Berg mit Silberkrone. Ich bin fast da. Zwillinge. Da sind Zwillinge. Aber da sind auch Zwillinge. Da sind Zwillinge. Da drüben ist jemand. Ich muss dorthin. Und da sind Zwillinge. Zwillinge hier, Zwillinge da. Ich mein, ich hab's jetzt, glaub ich, schon 400 Mal gesagt, aber gebt euch mal bitte die Grafik. Selten, dass ich in einem Spiel stehen bleib und mir das anschau. Selten. Herr Akko, gleich kommt King Julien um die Ecken. Ich serviere dir meine Nüsse auf der Silbertablette. Der King Julien is, Madagaskar ist übrigens einer der coolsten Animationsfilme, die es gibt. Smurfin! Stecken brauchen wir für Steckerlfisch. Das stimmt. Vielleicht braucht man die sogar wirklich für Steckerlfisch. Wer weiß das schon. Was haben wir da? Oh, Vögel. Du, hör mal auf, Obacht geben jetzt da. Alter, wie grä waren denn die Vögel? Da hinten ist ein ganzer Baum voller Affen. Gib doch mir das. So, was haben wir jetzt da? Ah, Federn, Federn, Federn wichtig. Benutzen Sie Federn, um Pfeile und Outfits. Warte mal, was für ein Outfit aus Federn? Soll ich mir Unterhosen aus Federn häkeln? Weiß nicht. Da komm ich doch niemals um. Alter, Alter, die kann springen, Alter. Die kann springen, die Mieze. Brüllaffen. Brüllaffen, ja. Alter, wie gut das ausschaut. Ich krieg en Vogel. Voll geil, voll geil. Stinkt mir jetzt schon wieder ein bissel, dass ich so lang gewartet hab, dass wir das spielen. Gefällt mir gut. Gefallt mir gut. Aber Balance, Balance, Mieze. Balance. Oh, nein, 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 net entgletten, net entgletten. Oh Gott. Das is so krass. Das is, wie krass, dass das ausschaut. Gib dir das, wenn du da durch die Letten durchgehst. Gib dir, wie krass das ausschaut. Hab ich noch nie in einem Spiel gesehen, sowas. Hab ich noch nie gesehen. Spinnst du, oder wie? Ein Feuer. Hier muss jemand sein. Ja, Hallo? Ich glaub, die Brüllaffen haben das Feuer gemacht. Miguel! Hört mich jemand? Harte Landung, das Gebiet durchsuchen. Wo seid ihr? Wo gibt's was? Flugzeugwrack. Neues Basislager entdeckt. Okay, wir haben jetzt im quasi ersten Basislager. Das is recht. Da gibt's was. Ein Hasel! Hasi! Das Hasi is weg. Oh. Der gelbe Fee, Brüllaffen. Birgi glaubt, Lara hat. Voll unkonterbar. Vergelt's Gott für den Euro. Ich glaub, das Hasel müssen wir da schießen. Jetzt müssen wir uns erst einmal einen Bogen bauen. Leute, ich brauch einen Bogen. Einen Bogen brauch ich. Logbuch. Ein Logbuch haben wir gefunden. Mehr Infos in der Artefakt-Ding. Das Gebiet durchsuchen. Relikt. Da müssen wir hin. Oh, da is ein Bär. Was is das da? Is das ein Bär? Is das ein Bär oder das schaut ja bei ihm eher, das Symbol is doch kein, das is doch kein Bär, ne? Das schaut eher aus wie ein Opossum. Opossum. Das is eigentlich ein ziemlich geiles Wort. Opossum. So, jetzt schauen wir mal, ob man da Outfits switchen kann. Ich hätte nicht gedacht, dass der Sturm so heftig wird. Es ist alles meine Schuld. Vier Fähigkeitspunkte verfügbar. Ich hätte auf Jonah hören sollen. Kaufen Sie neue Fähigkeiten. Ich hätte den Dolch niemals nehmen dürfen. Ja, das fällt da aber früher. Ich hoffe, dass sonst niemand verletzt wurde und kein anderes Dorf zerstört wurde. Ich muss diese Katastrophen stoppen, bevor es zu spät ist. So, Fähigkeiten. Sucher verbessert Laras Erkundungs- und Beobachtungsfähigkeiten. Krieger verbessert ihr Kampf- und Waffengeschick und Sammler verbessert ihre Heimlichkeit und Herstellungsfähigkeiten. Fähigkeiten freischalten. Ja, das wäre. Alter, das is aber. Alter! Wie viel scheiß Skills gibt's denn da? Spinnst du oder was? Erhöhte Chance, seltene Tiere zu finden. Schaltet den Kauf von Munitions- und Ressourcentaschen mit großer Kapazität bei Händlern frei. Alter, wie viel Skills gibt's denn da? Bist du bescheuert? Kreuzbot, vergelt's Gott. Ah ja, und so, ich kann mir net mehr leisten, weil ich hab im Lotto, im Lotto is dei Geld besser investiert als bei mir. Alter, wie viel Skills gibt's denn da? Was is denn E? Was ist das? Erhalten Sie diesen Skill, indem Sie das Herausforderungsgrab der Inhalte zum Herunterladen die Schmiede abschließen. Da krieg ich wieder einen Schlaganfall, wenn das, das is bezahlter Inhalt, oder? Da krieg ich wieder das Kotzen, wenn ich Skills bloß durch Bezahlen krieg. Ja, keine Ahnung, ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll jetzt da. Stimmt, das muss ich mir in Ruhe einmal durchlesen, da kriegst du einen Schlaganfall. Schießen Sie Pfeile gleichzeitig auf drei erfasste Ziele. Auf drei? Warte, wie groß sind die? Die kosten, achso, die kosten drei. Mann. Herr Wuseldusel, Birger, hör auf, so zum Grunzen. Das bin ich die. Das ist die Birgerin, die neben mir sitzt und nimmer zuschaut. Oh Gott, hab ich nicht gesagt. Das, wenn's wieder hört, dann krieg ich wieder Schläg. So, Sucher, Sprünge, Landungen und Stürze sind leiser. Ja, keine Ahnung, was ich da jetzt tun soll. Erhalten Sie die Fähigkeit, Pfeilgift und Toxin von Spinnen und Käfern zu sammeln. Provisorisches Messer zum Sammeln benötigt. Erhöht die Zeit des genauen Zielens bei aufgeladenen Schüssen. Das Zielen auf den Kopf eines Feindes aktiviert die Kopftreffer-Zielunterstützung. Alter, was soll ich denn da anfangen? Reduziert erlittenen Schaden von tiefen Stürzen, drücken Sie C beim Aufprall, um zu rollen. Alter, was, Alter! Also, keine Ahnung! Ein bissel unübersichtlicher hätt man den Skilltree nimmer machen können, da kriegst du einen Vogel! Automatisches Plündern von Feinden nach Lautlos-Kills. Sie können schneller schwimmen. Ja, wer will denn das? Führen Sie Lautlos-Kills durch, ohne Alarm auszulösen. Das ist gut, das nehmen wir. Ja, das lernen wir. Sie können unter Wasser die Luft länger anhalten. Stapelt sich mit Atem des Kaiman. Erledigen Sie nach Lautlos ausschalten einen zweiten Feind, um eine Ausschalten-Kette auszuführen. Lautlos ist gut. Lautlos ist gut für uns, aber das mag ich jetzt auch nicht. Wir investieren jetzt einen Punkt in Grün, einen in Blau, einen in Rot. So schaut's aus. Sprünge, Landungen und Stürze sind leiser. Interessiert mich nicht. Das war's Gift. Sehen Sie die Herzen großer Tiere mit Überlebensinstinkte. Herztreffer verursachen massiven Schaden. Sehen Sie Artefakte, Monolithen, Archivarkarten, Forschertaschen und Schatztruhen mit Überlebensinstinkten. Ja, looten is gut. Dun mer mol en Punkt eini. Erhöht die Zeit des genauen Zielens bei aufgeladenen Schüssen. Brauchen mer net, mir ham a Pro-Gamer. Das Zielen auf den Kopf eines Feindes aktiviert die Kopftreffer-Zielunterstützung. Das weiß ich net, was das is, aber das dun mer mol eini. Headshots schaden nie. Nach der Wundheilung im Kampf widerstehen sie kurzzeitig dem Schaden durch Feinde. Okay. Was hammer da? Sammler, Sucher und Krieger. Ja, ich weiß jetzt aa net so recht. Erhöht die Zeit des genauen Zielens. Ja, das dun mer eini. Genau zielen is wichtig. Ohne genau zielen funktioniert's aa net. Ah ja, übrigens, ihr schreibt's jetzt im Chat, Hashtag Depf. So. Fähigkeiten, Pfad. Brauchen mer net. Was müssen mer jetzt eigentlich da? Kein Zugriff, kein Zugriff. Verbessern Sie Waffen und stellen Sie Ausrüstung und Outfits mit gesammelten Ressourcen her. Ja, das hilft mer nix, wenn ich noch gar keine Waffen net hab. Aber die werden mer schon irgendwo finden. Da hinten müssen mer. Ein Teil des Flugzeugs ist hier gelandet. Ein Teil des Flugzeugs. Meine Sachen sind in der Fracht. Ich muss sie losschneiden. Ohne Werkzeug kann ich das nicht öffnen. Ja, gute Frau, mir brauchen e Messer. Wo is e Messer? Da brauch ich ja wahrscheinlich gar net auf. In dem Teil des Wracks könnten scharfe Metallteile sein. Oh, scharfe Metallteile. Das einzige scharfe Metallteil, das ich seh, lauft grad an einem Baum vorbei. Dann schon wieder Hasel. Hasel, ah ja. Ja, dann nehmen mer jetzt en Propeller und den nehmen mer als Macheten hier. Saubere Macheten. Zum Einidrehmen. Einidrehmen. Du bist aber auch wirklich bei jedem Scheißdreck, Weiberleut. Herr Pöllmann! Herr Birger, Alter, Paul sagt, mehr Spulen, weniger Verrecker. Psst, psst, zero deaths. Zero. So, was is das jetzt? Müssen mer da runnertauchen, oder was? Oh, da gibt's Zeug zum Sammeln. Wo sehen überhaupt, wie viel? Da gibt's Zeug zu sammeln. Jede Menge Zeug zum Sammeln. Aber mit dem Schund. Haha, Popo. Nein, net sie schon wieder. Warum haben die da überall Muränen? Genau. Alter, Muränen sind saugiftig. Ja, einen Schell. Ja, einen Schell. Dreimal muss gelangen. Ja. Das is gut. Das is wirklich gut für uns. So, jetzt gehen mer mal schnell schnaufen. Da hab ich nämlich noch was gesehen da hinten. Leit, da hab ich noch was gesehen da hinten, da war e Kisten. Hab ich genau entdeckt. Mit meine Loot-Skills, Alter, da geht's ja ganz anders. Birko, normalerweise steckt die Klinge in der Scheide. Deswegen. 5 Euro ins Schlechte-Witze-Konto. So, hammer jetzt was zum Schneiden? Is das ausreichend zum Schneiden? Die Seile durch. Oh, was is das? E Wuldsau! E Wuldsau! Is das e Wuldsau gewesen? Aber gut, gibt's in Mexiko scheiß Wuldsau? Ich glaub's net. Oh, da gibt's so viel zum Looten. Schau dir das an. Looten, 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 looten. Ha! Mir müssen mehr looten. Looten, looten, looten. Was fliegt denn da alles umeinander? Jetzt müssen mer mal die Seile durchschneiden. Los geht's. Mieze, Mieze. Ah, schwing einmal dein Hintern jetzt in Richtung Seil und schneid einmal das Seil durch. Durchgeschnitten wird's jetzt. Gut, aber es ist stumpf. Ich muss es irgendwie schärfen. Bergungsgut sammeln, um das Messer zu wetzen. Das heißt, wir brauchen mehr so Kisten. Ja, wart einmal, wart einmal, wart einmal, vielleicht können wir die Kisten da herum aufmachen. Oh, da is schon wieder die komische Viech da. Das ist nützlich, aber ich brauche mehr. Das is e totes Viech, ich mein, das is e Kisten, Alter. Ich mein, das is das da, ich mein, das is e Kisten, aber das is einfach e totes Viech. Ach, wir haben ja in Peru. Verdammte Scheiße, nimmer in Mexiko. Mexiko! I thought we are in Mexico! Was is das für e Viech da? Das is doch aa kein Opossum net. In scheiß Peru gibt's keine Opossums. Wo is das Viech? Oh. Wahrscheinlich. Was is das? Wo kann man da aufgekraxeln? Ich weiß aa net. Was tu ich da? Auf Bäume klettern. Okay, auf Bäume klettern. Bayerischer Bauer, vergesst Gefühl, Zwickel. Und die Scheide steckt in der Hosen. Hashtag Depp. Oh, da kann man sogar am Baum umlooten, Alter. Man kann überall looten. Blumen, die in den Baumkronen des Dschungels gefunden wird, verbessert die Wahrnehmung. Okay. Oh, da haben wir was gefunden. Genau, was ich gesucht habe. Nur ein bisschen zu wenig. Nur ein bisschen zu wenig. So. Es muss schärfer sein. Es muss schärfer sein. Wenn ja das Seil härter is als mei Messer, dann konn ich doch theoretisch mei Messer an dem Seil wetzen. Oder täusche ich mich da? Oh, Federn. Federn san wichtig. Da hinten kann ma kraxeln. Kraxeln müssen ma. Was is denn das jetzt wieder? Hör auf mit dir! Ach, wie komm ich da net festhalten, weil ich e Eispicke brauch. Ich hab kei Eispicke. Oh, schon wieder dotes Viech, hey. Die Frage is, was mich eigentlich beunruhigt, net das dode Viech, sondern was das dode Viech dot gemacht hat. Das beunruhigt mich. Oh, da schaut's mir an, als könnt ma aufekraxeln. Oder aufekraxeln? Was gibt's denn da? Da gibt's doch was, da gibt's doch was. Bergungsgut, wo is Bergungsgut? Müssen ma weiter rundum schauen. Müssen ma weiter rundum schauen, Leit. Müssen ma nur Kisten finden. Eine Kiste. Kapibara oder Wasserschwein heißt das. Stimmt, e Wasserschwein is. Dass das allerdings Kapibara heißt, das hab ich net gewusst. Schau, wieder was gelernt heit. Hammer wie beim Birger heit wieder was gelernt. Da kennts morgen in Biologie wieder sauber ausflippen. Sagst: „Herr Lehrer, Herr Lehrer, ich weiß, was e Kapibara is.“ „Ja, was denn, Maxl?“ „Ja, e Wassersau.“ Beziehungsweise ener Frau. Nein, das sagst net. Schon wieder e dotes Viech. San so viel dode Viecher, Kinder. So viel dode Viecher. Was kriegen ma da eigentlich jetzt, wenn ma in das dode Viech eiwerkern? Oh, kann ma da wieder tauchen? Was is da hinten? Was is das? Was is das? Eine Seite aus Jack Fawcetts Expeditionstagebuch. 9. August. Ich lasse diese Seite hier zurück, um jegliche Fragen zu klären, falls mich auf dieser Suche dasselbe Schicksal ereilt wie die restlichen Mitglieder meiner Gruppe. Lustigerweise kannst du es wirklich. Mein Name ist Jack Fawcett. Ich bin am 20. April 1925 mit meinem Vater Percival Harrison Fawcett und meinem besten und ältesten Freund Raleigh Rimmel in Cuiabá, Mato Grosso, aufgebrochen, um nach Sid zu suchen. Ich bin als einziger von uns noch am Leben. Mein Vater fiel zwei wilden Dschungelkatzen zum Opfer. Oh Gott, net Raleigh starb durch unsere Sorglosigkeit. Ich selbst bin am Ende meiner Kräfte, weigere mich aber aufzugeben. Mein Vater war überzeugt, dass wir ganz in der Nähe von Zed sind, und ich teile seine Einschätzung. Also lasse ich zwei Gräber zurück und gehe weiter nach Westen, in der Hoffnung, nicht in mein eigenes Verderben zu laufen. Was hammer da jetzt gelernt draus? Es gibt hier irgendwo zwei Gräber. Ja? Es gibt hier irgendwo zwei Gräber. Was tue ich in der Drecksletten da herin? Das wissen ma auch noch net so ganz. Wie kommen ma jetzt da wieder auf? Wo geht's denn da jetzt hin? Hallo? Hallo? Ah, da geht's auf. Okay, da geht's auf. Ich hab's schon gesehen, hab's schon gesehen. Oh, da is was gelegen. Is da was gelegen? Oh, da können ma graben. Ich weiß net, warum ma einfach mitten in der Pampas graben anfangen, aber okay. Und warum ma da drin Tierfelle finden, weiß ich auch net, aber das is ja wurscht. So, jetzt schauen ma mal. Harte Landung. Bin immer noch unschlüssig, wo ma hin müssen. Okay, ma auch net um, weil ma kein Seil net haben und keinen Bogen net haben. Okay. Weiter, weiter im Programm. Ah, da glaub ich is e Kisten. Hammer's schon. Hammer's schon, hammer's schon, hammer's schon. Ich habe alles, was ich brauche. Jetzt zurück ins Lager. Jetzt zurück ins Lager. Wo is das Lager? Da hinten war's. Sehr schön. Sehr schön. So gefällt mir das. Dann machen ma ein bissel Meter. Dann bestaunen ma mal wieder, wie die Grafik ausschaut, weil's mir immer noch en Vogel raushaut. So. Was is jetzt da? Ah ja, neuer Punkt. Waffenherstellung. Greifen Sie. Flying Brothers André! Wo is dei Halbe? Bockfotzen Apache. Brrr. Mei Halbe, im Stream trink ich keine Halbe. Da is jemand zum ersten Mal dabei, deswegen vergelt's Gott für den Zwickel. Inventar, was hammer jetzt da? Provisorisches Messer. Sind Sie sicher, dass Sie provisorisches Messer herstellen möchten? Ich hab doch schon ein provisorisches Messer, oder is das, ja. Erhalten. Hab ich jetzt quasi so, ja, okay, das is okay. So, jetzt können ma den, jetzt pass Obacht. Jetzt können ma mit die Kisten da am Oberschneiden. Die Kiste. Oh, das schaut aber gefährlich aus, das Messer. Passt zu uns. Das müsste scharf genug sein. Bup, bup, bup. Bup, bup, bup. Passt schon! Wo is denn Lager? Lager? Lager wo? So, jetzt schneiden ma mal die Leinen da durch und schauen ma, was passiert. Jawohl! Irgendwas hält die Vorräte noch. Tja, was kann jetzt das sein? Vielleicht das fette Seil, das da oben umgespannt ist. Sie hängen an einem zweiten Seil. Ah, sie hängen an einem zweiten Seil. Ich glaub, das is Sherlock Croft. Was is denn jetzt wieder kaputt? Jetzt hat's mich wieder rausgehaut. So, auffi auf en Bam. Auffi auf en Bam. Schnipseln. So. Ja. Ja. Meine Ausrüstung, endlich. Eine in d'Letten. Wet T-Shirt Contest. Burm und Dirndl. Ja, looten. Zieh en Bogen aus, mir brauchen en Pfeilbogen. En Pfeilbogen braucht mer. Jawohl! Aber is auch scheiße. Warum habe ich nicht alles zusammengepackt? Hey, geil, Buffet! Survival, bitch! So, how to survival. Croft? Jemand da? How to survive. Miguel, shit. Wo bist du? Schee, wie gut das ausschaut. Verdammt. Mit der nassen Haut und so. Das is schon geil. Das is geil. Das is geil. Kannst du sagen, was du magst. Was muss ich jetzt tun? Was hat das grad geheißen? Miguel finden. Miguel! Miguel! Sag einmal, spinnst du? So, kommen wir da schon um jetzt quasi? Es war doch net mehr drin. Warum schaut's denn die gelben Kisten net ein? Hallo? Hallo, dann gelbe Kisten, schaut mal rein jetzt da. Weiß ich net, was sie sich da wieder dabei denken. Was passiert eigentlich, wenn wir den Vogel zusammenschießen? Okay, dann is er tot. Hat mir das jetzt irgendwas weitergeholfen im Leben? Ich glaub net. Wo hat's denn schon wieder die Soil her? Es wird nie langweilig. Es wird nie langweilig. Deadass. Aha. Aha, aha, deadass. Miguel? Oh, da hätt ich en Vogel. Hätt ich schon wieder en Vogel zerpimmeln können. Aber das arme Vogel. Das gefällt mir gar nicht. Ja? Oh, das gefällt mir gar nicht. Miguel? Wo bist du? Oh nein. Miguel? Miguel? Da han ziemlich viel Blutflecken. Ich bin mir net sicher, ob wir mir wirklich en Miguel suchen sollten. Ist das vielleicht en Miguel sei Torso? Bin mir net sicher. Herr Proms! Und jetzt alle Hashtag geiler. Und jetzt alle Hashtag geile Scheißen. Man muss nämlich wissen, Scheißen ist das neue Osch. So. Oh, da ist was, da ist was. Beschreibung eines Monsters. Ganz offensichtlich gibt es in jedem Erdteil einen eigenen Mythos über eine zweibeinige Kreatur, die im Wald lebt. Ja, passt schon, vergeht's gut. In dieser Gegend kennt man sie als den Sisimite, den Hüter des Waldes. Was? Er wird als großes affenähnliches Wesen beschrieben, das männliche Menschen angeblich sofort tötet, während es Frauen in seine Höhle bringt, um sich mit ihnen zu paaren. Alter, was ist denn das für ein krasses Viech? Mich tät interessieren, ob diese Mythen echt sind. Also, ob's die in echt halt quasi auch gibt. Gibt's en Sisimite? Kann das mal jemand googeln, bitte? Ob's en Sisimite in Peru oder wo immer wir da han tatsächlich gibt? Also in echt, nicht bloß in fucking Tomb Raider. Und quasi der Hüter des Waldes, er wird als großes affenähnliches Wesen beschrieben. Warum hab ich das Gefühl, dass wir mir dieses komische Affenwesen noch zu Gesicht kriegen werden? Oh, da liegt ein totes Viech. Ausweiden, wir nehmen alles mit. Nix wird hergeschenkt. Dein Tod war nicht umsonst. Kapibara, oder wie heißt's? Kapibara? Ich weiß nicht mehr. Kommt man da? Nein, da müssen wir nicht runter. Das ist nicht unser Guido. Miguel? Miguel, servus. Du, ich bin's. Lari war da. Servus. Oh, Vogel. Oh. Cutscene, Cutscene. Da stinkt irgendwas, mein ich. Da mein ich, da reppt's ein wenig, da ist ein wenig, oh, da mein ich, ein wenig ein Letten am Boden. Alter, wer oder was bliert denn so viel? Was produziert denn das hier eine locker Blut, Alter? Der Herr Muck schreibt, ja, ein echter Mythos. Gibt's echt? Ja, so ein Krampf. Das ist ein Grö... Okay, ich ahne Fürchterliches. Oh, nicht gut. Alter, gib dir die Grafik. Gib dir die Grafik und das Licht und so. Aber die Mizi. Oh oh. Oh oh. Nicht gut. Ah, nicht gut. Mitzi, Mitzi, cool. Uhrzeit 12. Uck. Geschmackvolle Donation. Vergeht's gut, Alter. So, was tun wir jetzt mit der? Oh Gott, da kommt eine zweite Mitzi. Ah, nicht gut, nicht gut. Nicht gut. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße trifft's auf den Punkt. Mit sechs Pfeile, zwei, was sind denn das für Viecher? Leoparden. Da oben ist er drin. Ist er da oben? Das sind die scheiß Brüllaffen, sollen sie sich mal verpissen da. Alter, gib dir die... Herr Geibiffi, Sisimito, El Duende, Primaten aus Guatemala, britisch Honduras und mexikanischen Urwald. Das ist krass. Sowas finde ich auch cool, dass sowas quasi. Der Johannes Fischer schreibt. Hier muss ich vorsichtig sein. Nein, der Herr Meier schreibt, Mizi versus Mizi. Hier muss ich vorsichtig sein, ja? Es ist wirklich schön für die. Wo ist die Mizi? Mizi! Oh Gott, da ist Mizi. Mizi, Mizi, Mizi! Oh Gott, wie hört man das? Ja, ja. Ich mag aber die Mizi gar nicht umbringen. Oh, nicht gut. Das ist es. Ja, Kruzifix, was? Ach, C. Das funktioniert. Ja, was hältst denn du aus? Fuck, Alter, ich hab keine. Fuck, ich hab keine. Herr Birko, vergelt's, Herr Pimmel. Ich hab keine. Geräuschlos. So, jetzt während dem Kampf einmal schnell. Ja. Wo muss ich hin, Leit? Ich hab keine Pfeile mehr, was soll ich machen? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, Mizi, nein. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Kann jetzt bitte eine andere Mizi kommen, die mir hilft? Ich hab keine Pfeile mehr, das Viech ist aus Beton. Oh Gott, kommen das zwei? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, AD, druck doch her, AD. In Gott sei Dank, ja, stich ab, stich, ja, nein, Mizi, es tut mir so leid. Oh Mann, Mizi, es tut mir wirklich leid. Jetzt mal, jetzt mal. Der Mac schreibt, halt R2 gedrückt. Alter. Ich spiele hier mit Maus. Oh Gott, zweite Mizi. Zweite Mizi ist nicht amused über den Tod der ersten Mizi. Birko, nimm den Plasmawiesch und schneid ihm die Füß ab. Das erinnert mich ein bissel an Predator. Und wer Predator kennt, weiß genau, was ich mein. Was haben die Mizis jetzt da? Der Mac lacht. Also, war ja nicht bös gemeint, aber ich spiel nicht mit Controller. Nicht in Spielen, wo ich aimen muss. Zumindest ein bissel. So, harte Landung. Jonah finden. Heilen. Drücken Sie F1, um sich zu heilen. Herstellung erfordert medizinische Kräuter. Du, da heile ich mich einmal. Da heile ich mich einmal. Einen Fähigkeitspunkt hab ich gekriegt. Kruzifix. So, jetzt werden wir da nochmal kurz rundum looten. Ja, looten ist gut für uns. Herr Geibefee, verdammt gute Szene. Ja, das stimmt. Ich sag das ganz ehrlich, das ganze Spiel ist bis jetzt ziemlich gut. Gefällt mir ziemlich gut sogar. Hab ich nicht damit gerechnet. Ich hab aa net damit gerechnet, dass konstant so viel Leit da san. Erst einmal nochmal Special Greets an 900 Zuschauer auf Twitch und YouTube miteinander. Hab ich net damit gerechnet, dass ihr so viel Bock auf Tomb Raider habts. Das is interessant. Hab ich net damit gerechnet. So, gibt's jetzt da noch was zum Looten? Ich bin mir net sicher. Herr Birko! Keine Arme, keine Kekse. So, jetzt werden wir uns einmal unseren Weg nochmal in Richtung Lager bewegen, würd ich sagen. Und ganz ehrlich, die Mizi tut mir leid. Was hat die Mizi, was, die Mizi hätt kaum was da. Was hab ich da zum Suchen? Find ich net richtig. Jonah! Jonah? Oh, das is ein Frosch. Froschi! Was kann der Froschi? Halten Sie, um geräuschlose Pfeile herzustellen. Benötigt Hartholz. Was? Ach, ich kann einfach auf die Maustasten draufdrücken, dann macht das Ding Pfeile. Wie geht denn das? Was kann ich mit dem Frosch tun? Da kann ich doch Giftpfeile machen, oder? Giftpfeil? Ja, is ja wurscht. Auf Bäume klettern. Wenn die Affen steigen, wird's wieder schön, hat's geheißen. Da müssen wir auf. So wie ich. Mit meinem geschulten Pro-Gamer-Auge hab ich das natürlich sofort gesehen. Dann muss ich natürlich wieder runter, weil's da einen Haufen Loot gibt. Verstehst? Ja, das macht man so unter Pro-Gamern. So, jetzt gehen wir da mal auf E. Wo müssen wir hin, Mann? Oh, Haserl. Ich wollt bloß mal schauen, was passiert, wenn man das Haserl killt. Was kriegen wir dann so? Einmal Fell, okay. Ich weiß nicht, was ich mit Fell soll, aber is ja wurscht. Dann müssen wir auf alle Fälle nach oben. Uffie müssen wir! Uffie! Ja, ja, da müssen wir her. Das Flugzeug! Jonah, bist du da? Jonah, bist du da? Springen wir mal straight rein, jawohl. Like a boss, Alter. Like a boss. Zero deaths. Der Eispickel. Ah, was wärt man mir ohne Eispickel? Quark mit Schaufel vom Petzl. Ihr fragt euch jetzt wahrscheinlich, warum kenn ich solche Sachen? Oder was zum Teufel is ein Quark mit Schaufel vom Petzl? Dann googelt es. Schmusen! Ich dachte, du wärst tot. Friendzone. Hey, weißt du, was mit Miguel ist? Er hat's nicht geschafft. Achso, war das zerstückelte Typ, war das der Miguel? Was ist mit deinem Arm? Also ich hab net erkannt. Ach, ihr? Irgendein Parasit. Ich hab nach Beifuß gesucht, aber der wächst hier anscheinend nicht. Zeig mal her. Oh, hey, was hast du vor? Wenn wir ihn nicht rausholen, wird es nur noch schlimmer. Setz dich. Die tät mir aa Freud machen, Alter. Und du weißt, was du tust? Is die kleine Schwester von, na, aber egal. In Ägypten. Und um ehrlich zu sein, es wird wehtun. Ja, was hast du aber aa gemeint, wenn's da ein Pfeil rennt? Der Sturm war? Von der Wandmalerei? Ich weiß es nicht. Vielleicht sollten wir kurz Pause machen und nachdenken. Wir wollten mit dem Kopf durch die Wand. Männerlogik? Sind voll in den Sturm reingeflogen. Einfach mache, Frauenlogik. Ich hätte aber auf einen Abbruch bestehen sollen. Ich verstehe dich ja. Du stürzt dich auf ein Problem und dabei wird alles andere unwichtig. Woman's Logics. Hey, ich bin bei dir. Das ist meine Entscheidung. Wenn wir ihn jetzt nicht rausholen, die will's aber wissen. Aber wenn wir tot sind, wer verhindert dann die Katastrophen? Wer würde Trinity aufhalten, wenn nicht wir? Manchmal denke ich, dass ich weitermachen muss und dass ich alle enttäusche, wenn ich nicht weitermache. Ich bin ziemlich. Aber eben ging es nur um ein paar Stunden. Wir hätten umdrehen können. Das Vieh hat einen Namen verdient. Herr Birkhoff, geht's gut? Schön mit dem Eisbär. Ja, ja, aber geärgert. Was ist denn, das hat er in seinem Arm drin gehabt. Was ist denn das für eine Assi-Scheiße? Was ist der Grund, warum ich nicht aus dem Haus gehe? Zu was? Und noch einen Parasiten im Arm, der ausschaut wie, weiß nicht. Danke. Die deutsche Synchro ist unfassbar gut. Selten, Wenn wir extrem selten. Kuwaq Yaku gefunden haben, können wir uns endlich ausruhen. Klingt gut. Okay. Die ist sogar wirklich sehr gut, um ehrlich zu sein. Das sind wirklich akzeptable Dialoge, die ich dene Charaktere abkauf. Ich denke, man sieht das Dorf durch die Ranken da drüben. So, ich nehme jetzt einmal an, Ich bin froh, dass du geblieben bist. dass es folgendermaßen ausschaut, wie es da weitergeht, werden wir wahrscheinlich am Montag oder nächsten Mittwoch rausfinden. Momentan hab ich noch ein bissel mehr Bock jetzt auf das Spiel als auf Soma. Mei Kinder, es ist schon 10. Es ist schon 10. Ich hätt wieder gehofft, dass ich die Zeit übersehe, gell? Holy shit! Hab ich nicht damit gerechnet. Verzeihung, das wollte ich jetzt tatsächlich ausnahmsweise mal wirklich nicht. Hab ich nicht damit gerechnet. Spiel schaut ultra gut aus, deutsche Synchro ist geil, Gameplay ist bis jetzt geil, Geschicht, ja, mei, ist halt so eine typische, wie nennt man das? Grabräubergeschicht halt. Die Bösen wollen irgendwas, du musst es verhindern, et cetera. Das kriegt jetzt keinen fünffachen Grammy von mir. Aber Charaktere sind geil, keine Ahnung, was soll ich da sagen dazu? Hab ich nicht damit gerechnet. Hab ich nicht damit gerechnet. Und ganz ehrlich, ich bin mir nicht sicher, ob wir, währenddessen Tomb Raider so gut ist, mit Soma weitermachen, währenddessen Soma so, um ehrlich zu sein, da dagegen ziemlich lasch war. Na, Birger, noch nicht, na, das ist nicht die Uhr. Time-Parasiten. Ja, ist schon die Uhr. Ich muss morgen in die Arbeit. Ich muss morgen in die Arbeit. So, Freunde der Sonne, vielen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, druckt's unten auf den Like-Button, das tät mich narrisch, narrisch freuen. Wer Lust hat, kann sich den Stream nachträglich nochmal anschauen. Das dauert aber ein bissel, bis der verarbeitet ist. Meine Streams werden nimmer gelistet, wenn du danach suchst als Video, sondern du musst in meinen Kanal gehen und in der dritten Zeile ungefähr han alle vergangenen Livestreams, wenn's du nicht ganz gesehen hast oder wenn's du gern sehen möchtest. Feuerwehr zu Feuer, Schnacksel, bester Mann, man sieht sich, habe die Ehre. Ihr seid die Besten, ganz ehrlich, es haben heit konstant fast 900 Leut zugeschaut. Das freut mich narrisch, ich kann euch gar nicht sagen, wie mich das freut, dass das immer noch so gut bei euch ankommt, nach über 2 Monaten. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll dazu. Vielen herzlichen Dank für alle Mitglieder, für alle neue Mitglieder, für alle Donations, fürs Zuschauen, für alles. Ihr wisst es eh, wie es ist. Ganz ehrlich, und jetzt schleicht euch ins Bett. Ich freu mich aufs Weiterspielen. Spätestens am Montag, am Freitag weiß ich noch nicht, ob ich da bin. Und wenn ich am Freitag da bin, dann werden wir Sekiro spielen, übrigens. Ansonsten werde ich mir überlegen, was wir nächsten Montag spielen. Entweder Soma. Soma werden wir auf alle Fälle nochmal eine Chance geben. Mindestens einmal noch ein, zwei Stunden. Vielleicht wird's ja noch besser. Wenn's dann nimmer besser wird, dann müssen wir's leider unter den Teppich kehren und vielleicht irgendwann einmal weiterspielen. Oder ich spiel's privat durch, wie auch immer. Ja, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche euch eine schöne gute Nacht. Ich hoffe, wir sehen uns am Freitag, beziehungsweise spätestens am Montag um 8 wieder. Birko, hey, geil, wie hast du einen Kercher? Ich weiß nicht, wenn's ihr weiterhin mit Chris wieder mal und Birgerin, bitte, merci dir. Mach ich. Und jetzt halt, schleicht euch verdammt nochmal ins Bett. Und eventuell sehen wir uns am Freitag. Ansonsten am Montag um 8. Hat mich narrisch gefreut, wie jedes Mal. Haut euch eine. Habe die Ehre. Ja, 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 ja. Hab ich nicht damit gerechnet. Verdammt gutes Spiel. Holy shit.